Alter, gell, das Allerschiinste an derer Sach is, erstens, dass ich völlig, völlig unbewusst dieses Geweih von dem Hintergrundbeutel so schee platziert hab, dass du selber aufsitzen kannst. Das is schee. Das gefällt mir. Gefällt mir. Geht überhaupt was? Geht was? Warum geht noch nix? Warum geht noch wieder nix? Hallo? La, wo is da? Bin ich online? Bin ich da? Ich seh nix. Warum geht schon wieder nix? Na, geht schon, glaub ich. Warum geht wieder nix? Geht? Geht? Hallo? Hä? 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 Hallo? Okay, es geht. So! Jetzt is noch nix. Ja, ja, ich möcht aber auch hoch, Alter. Also hättest du einen Bann gekriegt. Für 5 Minuten. Tschüss. Diesmal ohne extra Nuller, haha. Hom de Tiere-Show hessn geriakt. Hust, hust. Hashtag Popomann für den Flo. Ab in den Chat. Das erste Mal hat dieses Jagerhorn endlich einen Sinn. Habe! Ich bin's, Birger, Bruder. Was is heit für ein Tag? Montag, 20 Uhr, Brudi, Zeit zum Hirscheln, wie sagt man? Keine Ahnung. Das neie Wort für, so viel Leut fragen mich, was heißt das in der Sprechblase? Das heißt überhaupt nix. Kennt denn keiner einen Wilderer von Tramnitz und Friends? Kennt den keiner? Ja, fix. Der Wilderer. Nein, Meiker. Aber der hat einen weiteren Mond. Aber der is halt quasi Verlängerung gewesen. Ich seh das nicht, leider. Habe der auf einen weiteren Monat Mitgliedschaft D. Herr Meinmeiker, merci. Bussi aufs Nussi, Flo übrigens natürlich auch. Wer war das wieder? Der Meatsman, glaub ich. Was, der Meatsman? ZEEEEASN, das wird eskalieren. Das war der Meatsman. Ich weiß nicht, warum es das schon wieder nicht anzeigt. Meatsman! Vergelt's Gott für deine 3 Euro. Bussi aufs Nussi. Ich weiß nicht, ob's eskaliert. Herr Jodl! Jetzt mal bitte auf! Also, das haben wir doch die letzten zwei Mal schon gehabt. Herr Jager! Ich hab du Jager gehört. Ich bin ein Stefaner. Ist wieder der stolze Löwe 1860. Dein Name ist Servus, Bürger, wie geht's da? Bin a wieder am Start. Doppelpunkt, Bindestrich, runde Klammer. Grüße aus dem Landkreis Cham. Meatsman probier ich auch zum Reposten. Sonst heißt's wieder, der Birger repost bloß die 25 Euro. Da schau her, stolzer Löwe, irgendwas. So, jetzt ist da aber ein Tonschild aus, weil das hören wir uns nicht nochmal an. So. Habe die Ehre an den Herrn Sattler, den Meerberg für die Lisa Marie. Herr stolzer Löwe, merci. Der Herr Löwe ist jetzt ein Mitglied im Pro Gamer Jager Club. Okay? So, machen wir Ton wieder ein. So, passt. Merci für die Mitgliedschaft. ZEEEEASN, das wird eskalieren. Das war der Meatsman. Meatsman, das hat's wieder nicht angezeigt. Ich weiß nicht, das ist kaputt. Meatsman kaputt, Alter. Meatsman ist kaputt, Alter. Was soll ich machen, Alter? Oder was soll ich machen, Alter? Wo waren wir stehen geblieben? Ja, genau. Jetzt kriegst du mir erst einmal einen Haufen. Ich kann nicht. Hui! Und da Gustl in de Backing Vocals. Ja, der hat sich sauber verausgabt, der Gustl. Was ist denn los mit dir? Müsst ihr das so? Ja, nicht. Leute, jetzt chillt's mal wieder. Gemobbt. Wer wird gemobbt? Niemand wird hier gemobbt. Ich fühl mich gemobbt. Hey, ja, du wirst nicht gemobbt. Leute, jetzt Piano. Ohne Scheiß, warum, was gibt's für einen Grund zum schon wieder eskalieren überhaupt? Zuerst keinen. Hansel! Merci! Servus, Birger, super Lied, weiter so und ich war der gescheiten 12 in der. Was, was, was? Was? Wir haben gerade Monkballs gemacht, danke dafür, Hashtag Netti. Ah, nice. Monkballs, nice. Nice. Hansel, ich weiß nicht, was das soll. Anführungszeichen. Es war der Meerwegaffe. Mit Anführungszeichen und einem Euro. Dankeschön. So, merci. Leute, merci. Was? War das wieder der Meatsman? Meatsman? Was bin ich? Einmal übersteuern, dann bin ich wieder ein bisschen leise. Ich weiß auch nicht, was ihr möcht zu mir. Leute, jetzt seit was? Fertig ist das Gichtelgsicht. Test, Punkt, Komma, Strich, fertig ist das Gichtelgsicht. Ja, jetzt ist es so geworden. Meatsman, jetzt ist es gegangen. Bambi 93 Gomp, 10 Euro. Eine Inspi. Mein Name ist Programm, lachender Smiley. Was ist jetzt denn hier, oder? Kannst du mal chillen jetzt? Was, du bist a bissel leise. Das war der Flo, schon wieder mit dem Zehner. Stop it, please. Ich bin a bissel leise. Okay, dann mach ich mich a bissel lauter. Dann tun ma da einmal 2 Dezibel auffi, müsst ich schon mal a Stickel leiser sei. Dann machen ma den Filter noch a bissel. Ja, es hat so viel Beschwerden gegeben, vor allem auch beim Kruzifix. Leute, jetzt lasst mich mal was erzählen! Hab ich dir, Julian, merci! Hansel, ohne Scheiß, stop it, please. Han jetzt, han wieder seit a paar Wochen han a paar Namen dabei, die kennen, weiß ich nicht. Denen ihr Geldbeutel ist so groß wie mein Haus. Ich weiß nicht. Habt ihr, Hofinator, vergelt's Gott für den Zwickel. Wenn ich jetzt irgendjemand übersehen hab, Kruzifix jetzt. Stop it, please! Julian, habe die Ehre, lieber Birger, tut mir leid, dass ich jetzt länger nicht zuschauen hab können, aber jetzt bin ich wieder dabei. Bussi aufs Nussi und Grüße aus Minga. Eigentlich Pan. Grüße nach Minga. Keiner braucht sich rechtfertigen, weil er in Minga wohnt. Cheeseburger, du host dei letzt Mol beschwert, weilst mich scho lang nimmer gseng host. Mo i heut besser. Mo i heut besser afuin. De schrei mi bitte net o. Oh, bitte schrei mi net o. Geben ma Gams. Ja, den Gams, den geben ma. Geben ma ihm sauber die Gams. Jetzt chillt's einmal. Ich tät so gern was erzählen. Erstens, so viele Leute haben sich beschwert, oder was heißt beschwert? So viel waren's auch nicht. Aber Leute, jetzt ist Ruhe! Angereist dir im Geldbeutel HOST Lava. Das glaub ich nicht. Das glaub ich nicht, weil ich wirf nicht 25 Euro irgendwelche Leute im Internet vor die Füße. Mitsven, da bist auch du gemeint, hat's auch schon gegeben. Stop it. So, es hört halt aber auch nicht auf. Habe der Beschwerde IATZ ja net, weil IHAE seit gefühlt 35 Johren nix mehr gespendt. Mister Wake. Und nebenbei an Spendenschnitt abise Druga. Druga. Leute, Zeit. Herr Tötterl. Oh, liebe Tiere, das tu ich euch nicht an. Die hört ma zwo amol. Was, mich hört ma zweimal? Wieso hört ma mich zweimal? Dann stimmt aber bei dir was. Ist es bei mir? Also, du bist jetzt der Erste, der das schreibt. Keine Ahnung. Herr Stolzer Löwe! Merci. Wake, merci. Mietsman, merci. Blauarschbube, merci. Dann ein Haufen Leute auf YouTube. Herr Tötterl, merci. Hansel, merci. Leute, jetzt chillt's! Kruzifix. So. Ich hör dich nicht zweimal. Gut, passt. So, jetzt machen wir mal den Filter ein bisschen weiter hinten. Ja, machen wir. So viele Leute haben sich vor allem im Kruzifix, wie im Mini-Kruzifix. Mann, jetzt! Spendenaufruf, Jagdschein für Nein, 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 stop it. Nein, werde ich nicht machen, weil ich nicht auf echte Viecher schieß. Niemals im Leben, Alter. Herr Weber, merci! Weidmannsheil, das wollte ich hören. Achtung! So, jetzt, wenn wir irgendwann einmal anfangen könnten, das wär toll. Ich tu jetzt da mal den Filterkompressor in T, nochmal 2 Dezibel. Ich hoff, dass ich nicht übersteuert. So, auf 25 Dezibel Boost. Besser? Ist meine Stimme besser? Ich hab's im Stream auch schon ein paar Mal gesagt, das Mikro übersteuert so krass. Also den Pegel hab ich geschoben und Kompression aufgedreht. Müsste eigentlich um einiges besser sein jetzt. Ist besser oder nicht? Bitte ab in den Chat. Keine Donations mehr. Dankeschön. Okay? Ist das okay? Können wir das machen? Was mir beim Stream einschalten aufgefallen ist, nachdem ich das Hintergrundbildl von der Hunter da hinter mir reingemacht hab, Folgendes, pass auf. Jetzt, wenn einmal die Leute aufhören, mit Geld zum Schmeißen, Hansel! So, jetzt. Da Rothändle streamt ohne Filter. Wie kommst du jetzt auf das, Alter? Und, Alter, oh Gott! Und der Rehwald sitzt daneben und schleudert sich einen. Ja, jetzt, merci dir. So, was? Das war keine Absicht. Hab ich lachen müssen. Ich weiß nicht, ob's irgendjemandem auffällt, aber egal. Ja, das sind die billigen Witze, Alter. Merci fürs Liadl. Fürs Liadl und die zwei halbe Gängern AF mi. Druck Alt F4, Alter, ich hab Leute schon mit Alt F4 verarscht, da bist du nur in der, weiß ich nicht, mit dem Holzschwert um einen Christbaum rundum. So, a Ruhe jetzt! Leute, Dankeschön. Okay, Dankeschön. So, Donations sind ab jetzt aus, weil jetzt wird's langsam schon wieder echt, weißt du, so, ja, weißt du, was wir jetzt tun? Jetzt fangen wir, ich kann's nämlich schon, Leute, danke schön. Erst einmal vielen lieben Dank. Ja. Es muss nicht jedes Mal so eskalieren, es muss eigentlich nie so eskalieren, aber es tut's jedes Mal wieder. Vielen, vielen lieben Dank. Okay? In aller Seriousness. Gibt's das Wort? Ich weiß nicht. Egal. Mister MK2EN, merci. Habe dritt wieder mit meinen Freunden deinen Stream gönnen und wieder mit Pfeife, aber diesmal dabei. Döner-Teller ist. So, wir spielen heute The Hunter Call of the Wild. Für die Leute, die das nicht wissen, das wollten wir eigentlich letztes Jahr schon tun. Ja? Dann ist aber der Landi gekommen und der hat da vor einem Jahr noch ziemlich viel Spaß gemacht und dann haben wir das einfach bleiben lassen. Jetzt haben wir noch vier Streams vor der Sommerpause und jetzt tun wir's einfach. Drauf geschissen. The Hunter Call of the Wild ist Eine Jägersimulation. Ja, also eigentlich a Simulator im Grunde. Ich hab en schon ewig nimmer gespielt, keine Ahnung. Mir fangen von vorn an und mir werden das jetzt einfach machen. Ja? So. Zweite Frage an der Stelle. Wenn nicht für alle 5 Sekunden irgendein Donation-Sound kommt. Ich hoffe, euch hat der Captain Faulsack gefallen. Weißt, was für ein Satz mich am allermeisten triggert? Und ich weiß eigentlich gar nicht warum, weil es ist eigentlich gar nicht schlimm. Das Oide war besser. Oder da könnt ich kotzen. Ich weiß nicht warum. Ich tät am lieber an jedem zugeschreien: Kruzifix, halt dei Fotzen, ich kann's nimmer hören. Aber ist ja wurscht. Was war denn da jetzt? Wie ich da draufkomme, verbale Inkontinenz. Mein Geschäft seit 30 Jahren. Ja, welcome. Ja, fang. Just no. Es ruckelt jetzt schon wieder. Oh Mann, Alter. Warum? Warum? Oh, Grafikkarten vielleicht nicht umgestellt, das kann nur sein. Ja, das kann nur sein. Machen wir nochmal zu. Trotzdem darf die 2080er Ti, darf einfach nicht, die darf nicht ruckeln, Alter. Die hat zu viel Geld gekostet zum Ruckeln. Verstehen Sie mich? So, machen wir Full Power. Ich hab extra, wie es mir jemand geschrieben hat, OBS komplett deinstalliert, kompletter Wipe, alles nei gemacht, geht nicht. Mettwurst Kaiser, merci. Herr Jager, merci. Kodierung überlastet. I know. Ah, ich krieg schon wieder einen Kotzanfall, Alter. Ich krieg schon wieder einen Kotzanfall, Alter. An was liegt denn das, Mann? Warum kommt denn das auf einmal? Auf einmal. Nix hat gefehlt. Über ein Jahr lang hab ich jetzt den Rechner so, wie er ist, Alter. Weißt, ich muss kotzen, Alter. Ich muss kotzen. So. Jetzt machen wir mal nochmal, schauen wir mal, ob's ruckelt oder nicht. Ich weiß nicht, was ich, ich weiß, keine Ahnung. Schalt halt auf den CPU-Codec um. Ich weiß nicht, ob's das besser macht. Meinst du, das, meinst, weiß nicht. Eis! Kann man dir eigentlich ein Instrumental schicken auf das, was du rappen kannst? Hab da ein paar Liedl gemacht und such da einen, der was draus macht. Ich bin so krass extrem wählerisch, was Beats und Instrumentals und so weiter angeht, dass ich da, du kannst mir's gern schicken, um Gottes Willen, vielleicht tan's bombengeil. Ich tät sowieso jemanden suchen, der sowas kann. Richtig. Es ruckelt wieder! Was soll das? Mein Kruzifix, Mann! Da kaufst du eine scheiß Grafikkarte für 1600 Euro, was passiert? Es ruckelt beim 3 Jahre alten Spiel! Scheiß dir ins Gesicht, Computer! Fixletten! Liken, aber ja, Captain Faulsack, aber da, was machst du eigentlich, was? Was macht eigentlich die Vollbier-Squad-Memes? Du meinst es wahrscheinlich auf Reddit, weiß ich nicht. Nix. So, kann ich on-stream auf CPU umstellen? Weiß ich nicht, das probieren wir jetzt einfach. Es wär komisch, wenn das geht. Nein, geht nicht. So, ich restart den Stream kurz, das darf er jetzt eigentlich gar nicht mitkriegen, wenn ich das schnell mach. Bin gleich wieder da, bin gleich wieder da, bin gleich wieder da. Darf jetzt eigentlich bloß kurz einmal, oh, kurz weg, kurz stampelt, kurz wieder da. Bin ich schon wieder da. Sicher, dass es nicht am Internet liegt. Ja, da sind wir uns sehr sicher, weil das ich nämlich, das zeigt mir OBS sogar an. Also ich hoff, dass der Stream jetzt wieder geht. Bin ich wieder da, ja. Das zeigt mir der Stream, OBS links unten sogar da, über Kodierung überlastet, bla bla bla. Und ich seh mich dann auch auf dem zweiten Monitor richtig krass nachziehen. So, jetzt hab ich auf CPU umgestellt. Ja, jetzt wird nimmer mit dem NVENC irgendwas, wer sich auskennt damit, kodiert, sondern mit dem CPU. Jetzt starten wir das Spiel nochmal. Mein Gott, das nervt. Ich hab's extra noch ausprobiert. Ich kann halt keinen Streamtest nicht machen, aber ich hab's per Aufnahme probiert und da ist's einwandfrei gegangen. Ich hab keine Ahnung, an was das liegt. Schon langsam nervt's mich. So, aber jetzt läuft das Spiel und es scheint zu funktionieren, oder? Schaut gut aus, oder? Schaut gut aus. Du kannst auch versuchen, das Game im Fenstermodus. Ja, Alter, ich hab eine 2080er Ti. Und das Spiel ist 3 Jahre alt. Ich hab nicht zum im Fenstermodus spielen müssen. Fix, der Bock hinter dir schaut aus, wenn er dich fressen möchte. Ich verreck. Ja, so richtig nett schaut er nicht aus, er da. Ja, wen nehmen wir ihm? Der Karl Gustav. Karl Gustav, der Hirschchef. Hirschchef. So, ich hab natürlich was Tolles vorbereitet. Moment, da muss ich mich richtig positionieren, damit, weil erste Eindrücke sind wichtig. Achtung, eins, zwei, drei. Ja, Pro-Gamer, der wir sind. Pro-Gamer, der wir sind, haben wir natürlich unseren eigenen Hochsitz. So nämlich nicht. Gell? So, ich seh jetzt schon wieder, das ist natürlich ein bissl schlecht positioniert, sag ich grad. Aber ist gut. Hey, ich hab mir Mühe gegeben, ja? Ich hab mir Mühe gegeben, ich sitz in meinem Hochsitz und muss gelangen. Ja, passt schon, merci dir. Was da mal zum Tippi gehen. Ja, das hat mit dem Tippi nichts zu tun. Mit dem Ruckeln, falls du das meinst. So, wir haben da. Jetzt hört's auf mit der Donaterei, Kruzifix, weil ich nimmer aus, die seh ich von da herum nicht. Ja, die haben da unten irgendwo, die seh ich von da herum, das ist zwei Deckerl fürs Fernglas, hab ich vergessen. Achtung! Los geht's! Mir machen, na, ihr seht's da schon, da steht Fortsetzen. Das is ein Spielstand von weiß der Geier wann. Mir dun aber natürlich neues Spiel. Ja, neues Spiel, neues Spiel. Ja, ich weiß nicht, ich war Level 12 oder so. Ich weiß nimmer, ich sag's eich, wie's is. So, mir spielen neues Spiel. Ja, ich werd's eich vorlesen. Ja? Ich muss selber lachen, wenn ich mich in dem scheiß Hochsitz drin seh. Völlige Behinderung. Birger, hast gut gemacht. Ja, klopfen mir selber auf die Schulter. So, weiblich, na, Alter, mir spielen keine weibliche Person. Grad aus aktuellen Anlässen spielen mir keine weibliche Person. Das da, also, mir spielen ein, wo is Diverse? Mister Hunter, wo is Diverse? Wo han die Transgender? Warum kann ich keine Lesbenaktivistin spielen? Mister The Hunter, warum nicht? Ja? Aber, wart einmal, Variante 1. Dann kann man so, oh, aber in Dark Mode kann ich spielen. Mir nehmen Dark Mode. Dark Mode is gut. Ja, sagt man, ja, das sagen wir jetzt nicht. Ja, passt schon, merci. So, ja, dann können wir das Revier auswählen. Kann man das nicht on the fly eigentlich ändern? Sein Jagdrevier. Okay, Hirschfelden. Irgendwann, das heißt Hirschhausen, aber das war der Doktor. Der Doktor von Hirschhausen. Keine Ahnung. Hirschfelden, Hunting Reserve. Mitten in Europa liegt mit Hirschfelden ein großes Jagdrevier, dessen sanfte Hügel und Ackerflächen von Buchen- und Espenwäldern eingebettet werden. Der westliche Teil des Reviers ist ein anspruchsvolles Jagdgebiet, das sich über Berghänge und dichte Kiefernwälder erstreckt. Im Jagdrevier Hirschfelden leben Damhirsche, heißen die Damhirsche, also DAM is ja nur ein M. Wie heißt die dann? Damhirsche, Damhirsche, keine Ahnung. Wildschweine, Rehe, Wisente, Wisente, was zur Hölle sind Wisenten, Alter? What the shizzle is Wisente, Alter? Keine Ahnung, Alter. Spenden auf, dass sich der Chef einen wirklichen Hochsitz. Brauch ich, Alter. Brauch ich. Merci dir. Rothirsche und Rotfüchse. Ja, dann würd ich sagen, fangen wir an. Oder? Damhirsche schreibt man mit zwei M eigentlich, oder? Es is Übersetzungsfehler. Damhirsche hab ich noch nix gehört davon. Ich bin zwar kein Jäger, ja, gleich mal vorweg. Regel Nummer 1. Das hier ist ein Spiel. Ich bin ein sehr tierfreundlicher Mensch. Ich hab fünf beziehungsweise sechs Haustiere, drei Katzen und zwei beziehungsweise drei Hund. Und wenn ich da jetzt mir einen Spaß draus mach, ja, in dem Wald umeinander zum Rennen und irgendwann umeinander zum Ballern wie ein völlig Behinderter, dann ist das Spaß an der Unterhaltung, okay? Wenn irgendjemand auf die Idee kommt, mir da irgendeine Scheiße eine zum Interpretieren, Sie wissen, was ich sagen möchte. Dankeschön. Das war das erste und einzige Mal, dass ich das sag. So, los geht's! Spiel starten! Ah, die schöne Musik, Alter. Ich fürcht zwar, dass der Hi, I heard you'd finally arrived. Ah, finally arrived. Welcome to Central Europe. Ah, is so schön, schau. I'm Conny, the Wildhüter of Hirschfelden. Reserve warden, that is. I'm here to make sure that your time here will be unforgettable. An unforgettable time here. Hirschfelden is one of the oldest hunting reserves in Europe, and we host a diverse population of the most popular big game for all hunting tastes. It's also the most beautiful place on earth. Gute Frau, es ist stockfinster, wie soll denn ich da was sehen? Wird das noch heller? War das jetzt bloß das Intro? Moment, da geht's. Was? Alter, was zur Hölle? Ja, gut, ich seh schon. Auf der Seite. Go ahead and have a look around. I can't wait for you to experience all the beauty of Hirschfelden's fields and forests. Wie kommt denn das bei euch an so? Why don't you see if you can find an animal track nearby? Ist recht rucklig oder geht's? Es ist stockfinster, Alter! Du bewegst dich mit WASD. Alter, ich spiel Computer, seitdem ich gehen kann. Bevor ich gehen kann. Jetzt pass auf, ich hab schon erspäht. Da hinten ist ein Riesenjägerstand. Erste Schritte. Ihr seht es nicht, ich hab da unten ein Handy in meiner linken Hand. Da ist jetzt der Jägerstand davor. Das ist halt jetzt so. Ah, beschwert euch nicht, das ist halt jetzt einmal so. Ich lese euch vor, was auf dem Handy steht. Cornelia Conny Holzer. Conny! Spüre dein erstes Tier auf. Erlege es und verwerte es. Annehmen Eingabe, abbrechen, Backspace. Ja, okay. Finde eine Spur, schieße ein Tier, erlege ein Tier und verwerte es. Missionsliste. Wenn du eine Mission verfolgst, werden das aktuelle Ziel auf deinem Hunter Mate angezeigt und bekannte Missionen. Alter, ich kenn mich net. Alter, jetzt hab ich Taschenlampe. Was geht denn jetzt? Was ist denn mit der Taschenlampe? Alter, ich möcht kein Horrorspiel spielen! Ich möcht einfach bloß ein Reh schießen oder einen Hasen! That's all! Du hast eine aktive Fertigkeit zugewiesen. Aktive Fertigkeiten kannst du mit F verwenden. Tut mir leid, wenn ich auf F drück, passiert absolut gar. Alter. Habt ihr jemals um 12 bei der Nacht? Wie spät ist es überhaupt? Gibt's da Uhr? Ja, es ist 20 Uhr. 20 Uhr! Steht am Handy. Weiß ich nicht, und da schreit irgendwo, da oben fliegen Anten. Hab ich überhaupt ein Gewehr? Ich hab ein Gewehr. Was kann das? Alter, dort steht ein Reh! Oh, wie kann man sich ducken? Auf X, okay. Oh, da müssen wir uns. Wir machen die Taschenlampe aus, das Reh ist auch nicht blind! Wobei, ist das nicht wie mit Autos? Die bleiben ja auch einfach stehen, wenn's mit dem, weißt du schon? Jetzt müssen wir mal schauen, wenn wir, jetzt einmal ganz langsam. Eins nach dem anderen. Eins nach dem anderen, Alter. Wie mach ich die Taschenlampe aus? Weiß jemand, wer das Spiel spielt, wie man die Taschenlampe aus? Auf dem Weg vor dir sollte ein Reh sein. Mister Major Leon, ist richtig. Ich seh's ja, da unten. Seht ihr den Punkt? Ja, ganz klar. Da, wart, ich zoom ein bissel an. Seht ihr's? There. Use your binoculars to get a closer look. Benutze E, während du durch ein Fernglas schaust, um ein Tier zu entdecken. Was? Benutze E? Wie kann ich denn ein Fernglasl her da? Ich kenn mich da, oh, ich hab Schrotflinten. Da sollte man von da drauf schießen. Das ist mit Sicherheit eine gute Idee. Jetzt tun wir weiter da. Wir haben einen Colt. Oh, da ist Fernglasl. Schön. Oh. Das ist ein Reh. Es ist umherziehend. Oder es ist trivial. Keine Ahnung. Vielleicht ist es Trivial Pursuit, Pro Gamer. Wir wissen es nicht. So, jetzt passen wir auf. Was schreibt L? Oh, schön. Nice, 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 Leute. So, jetzt merkt auf, da schleichen wir uns jetzt ganz langsam an. Ganz langsam. Rechts unten seht ihr übrigens meine Munition. Dann, was das Herzl bedeutet, das weiß ich nicht. Ganz rechts, wie viele Geräusche das ich mach. Und in der Mitte, wie stark ich sichtbar bin. Das heißt, wenn ich jetzt aufstehe und da drauf zurenne, dann bin ich wahrscheinlich sehr sichtbar. Ich weiß halt nimmer ganz genau, wo man einem Tier hinschießt. Ich schieß eam allebei in d Hals, wie ich bin. Hab ich zumindest, da ich auch jetzt. Das erste, da schießt man nur serious, okay? Heit gibt's a Rehragout! Heit gibt's a Rehragout! So. Ich weiß nicht, wie nah dass ich da ani muss. Hertz ist die Herzfrequenz. Von mir. Wahrscheinlich. Wahrscheinlich, wie sehr dass ich wackel beim Zielen und so. Wahrscheinlich. Und wie sehr dass ich schnauf, vielleicht macht das sogar einen Ton. Wenn man ja jetzt, pass auf, ich werd jetzt da mal anlegen, ich mein, das ist ja ein Tutorial-Reh. Das ist ein Tutorial-Reh, wahrscheinlich. Be sure to aim for its vital organs. Heart and lung shots mean quicker kills, less painful. Nimm die lebenswichtigen Organe wie Herz oder Lunge. Gently now. Drücke im Zielen- und Umschusstaste links, um die. Kann ich mich healen eigentlich, äh? Ja, ich kann mich healen, äh. Ich komm, jetzt mal wegen dem Träger umeinander. Es ist stockfinster, wieso ist das stockfinster, Alter? Wo? Da schau hin. Achtung! Es kommt direkt auf mich zu! Oh, jetzt hab, ja, ich kann noch nicht so lang die Luft halten, ne? Da müssen wir noch mal, ne? Da müssen wir noch mal ein wenig weiter viere, da müssen wir noch mal ein wenig, oder vielleicht sogar weiter zurück, weil dann sieht man's besser. Da greifen wir jetzt noch mal ein bissel viere und dann schießen wir ihm genau da ins Herzl rein. Genau da ins Herzl. Jetzt pass auf. Ja, der geht ja auch durchs Gras. Jetzt pass auf, da tun wir jetzt anpirschen. Sauber anpirschen. Ja, das geht schon, das kriegen wir. Psst, psst, psst. Mann, wahrscheinlich bist du Bambi sein Mam, aber das tut mir jetzt wirklich leid, das Spiel verlangt's einfach von mir. So, da ist eine gute Posi. Ist da eine gute Posi? Schießen wir jetzt von vorn. Pass auf. So. Oh Gott, das ist so cute! Es ist so cute! Ich mag eigentlich gar nicht, aber ich muss! Es kommt direkt auf mich zu! Was? It's bleeding, so that's a hit. Follow the blood trail to find it. Follow the blood trail! Dann haben wir's doch straight ins Herzl geschossen! Also, oh, jetzt muss ich der Blutspur folgen. Mann, kann's da nicht da sein? Das ist ja total. Oh Gott. Das erinnert mich aber so hart an ein Horrorspiel, oder? So, wo? Where is the blood? Oh, da. Schön. What is this? Fußspuren. E. Fußspuren. Reh. Gehend. In diese Richtung. Spur untersuchen. Blutspritzer. Keine Organe getroffen? Ja, weiß ich nicht. Hat das ein Panzerplatten vorn zwischen die Depf, oder was? Das war e Reh mit einem Warnruf. Jetzt gehn mer da mal noch hin. Ja, bissel, hat e bissel was. Running in the reserve is great. Mit Umschalttaste links läufst du. Mit Feststelltaste wechselst du zwischen Laufen und Gehen. Das is e Lüge, dass ich das mit Feststelltaste tu. Ja, dem, wenn ich einfach, mit X duckst du dich, mit Z gehst du runter auf den Boden und mit Leertaste stehst du auf. Ja, okay. Was hammer da? Frische Losung. Sagen mer's, wie's is. Es is Rehscheißdreck. Ja? So, bloß wo is die Blutspur, Alter? Da muss ja irgendwo e Blutspur sei. Jetzt einmal. Hallo? Ich mag koa. Da is e Blutspur, Blutspur. Ah, da in die Richtung is gelaufen. Ja, findt mer schon. Findt mer schon. Die findt mer aa in der Finstern. Die findt mer aa in der Finstern. Wie kann ich da? Tu mir das Handy aus. Es is 20:22 Uhr. Da kommen mer net weit. Sag ich dir, wie's is. Das Reh is noch net im Gulag. Ich glaub, das kommt nimmer. Wie sollt ich in die Richtung? The underbrush can be a bit noisy this time of year. Was, Stauen können um diese Jahreszeit ein wenig laut sein. Ah ja, nur um diese Jahreszeit. Im Winter sind Stauen leise. Das muss man wissen. Das muss man wissen als Jäger. Ha? Legit. Ich möcht eigentlich, dass es einfach bloß Tag is. Wie sollten die da jemals irgendwas finden in dem... Leck mir am Arsch. Leck mir am Arsch! Wo muss ich hin? Da muss ich hin. Aussichtspunkt, südlicher Aussichtspunkt, Ratenfeld, keine Ahnung. Ich mag, dass Tag is. Wer mag denn das? Geh weg. Scheiß auf das Reh. Geh auf den Berg. Drücke jederzeit M, um den Kartenbildschirm zu öffnen. Kann ich jetzt da net aufigehn. Möchtst mich du verarschen? Möchtst du mich verarschen? Geht schon. So, langsam. Langsam. Was hammer da? Da is doch aa was gelaufen. Ich seh's doch genau. Hunting roe deer? They're not the most difficult to hunt, but keep in mind their excellent senses of smell and hearing. Smell und Hearing. Ich seh sogar tatsächlich, was ich immer cool gefunden hab, die Umgebungsgrafik. Die is jetzt bei Nacht net so unfassbar geil, aber wenn's da am Tag, das werden mer gleich schon sehen, ja. Irgendwo kann mer da schon viere dran. Da kann mer schon irgendwo viere dran. Derzeit hammer net runner. Jetzt gehn mer da einmal ganz normal einfach durch, hey, das hilft da sowieso net. Ich mein, das is ja angeschossen, das muss ja irgendwann früher oder später sterben. So, Blutspur, da is lang. Ja, wir müssen Spuren und Blutspur verfolgen. Und geschissen hat's aa! Hat's aa in die Hosen hat's geschissen! Ja? Kannst du einmal sagen, oh, da liegt's! Sounds like Gerlinde could use a hand. Ob Jäger wohl aa so machen, wenn se eins erlegt haben? Ich glaub schon. Ich glaub schon. Schau ich an. Sprich mir noch Oh, sorry. I just got a message from one of the local residents, Gerlinde Jäger. I'll check in with her later to see what she needs help with. So, wer zweifelt, wessen Goschen war so groß? Am Mittwoch spielen mer gleich nochmal und dann machen mer Competitions im Multiplayer. Dann kennt's jetzt sagen, wie super brutale Programmer das seid. Ihr Schmatzer! Ihr Schmatzer! Dab on the haters! Hat er recht, der Münch Johannes. So! Schau hin! Ja, weiß ich net, wo hat denn das Viech sein Herz? Ah, viel tiefer, schau hin. Hey, das hab ich aa immer cool gefunden, da siehst genau, wo du getroffen hast. Aber ja, was hab ich für Tschernobyl-Gewehr, Alter? Hab ich ein Luftgewehr. Das geht 10 Zentimeter ins Reh ei. Wie soll denn ich dem ins Herz? If you want to get your bearings, there are lookout points spread out all over the reserve. Ja, Weiberleut, wie wär's, wenn du mal 5 Sekunden Fotzen hörst? Du nervst mich! So, da sieht man aa wunderschön, da han Lungen, ja, Lungenflügel und da mitten unten drunter is das Herzerl. Ja, ich hab eigentlich, muss ich ganz ehrlich sagen, ich hab's aufs Herz weiter hervon und weiter da geschätzt, deswegen hab ich da aa hingezielt, hat net ganz funktioniert. Egal, unser erstes Reh! Es kommt direkt auf mich zu! So, ich schwitz wie eine Drecksau, da herin hat's 85 Grad, ich wohne in einer Mikrowelle. Schau mal hin, da tröpfelt Letten, da tröpfelt Letten aufs Mikrofon. Is mir schon klar, dass das übersteuert. Leit an der Seite, Dankeschön übrigens, mal so nebenbei. So, annehmen. Du kannst dieses Tier nicht ausstopfen, weil dein Geld nicht ausreicht. Zu was soll ich das denn ausstopfen? Wo soll ich's mir hiehängen? In Wald ei? Du kannst diese Beute aufbewahren, bis du es dir leisten kannst, sie auszustopfen. Fußspuren. Die Fußspuren geben Hinweise darauf, in welche Richtung sich das Tier bewegt hat. 39 XP. Ah! 39 XP. Erlege ein Tier und verwerte es. Gewehrpunktbonus. Nice! So, und jetzt? Geldbonus. 1000! Alter. Die Frage ist, wo gehn mer jetzt hin? Ich weiß überhaupt nicht, ich hab keine Missionsliste. Was ist das da? Wenn du dich orientieren möchtest, blablabla. Was haben wir da? Erste Schritte, finde eine Spur, erschieße ein Tier, das haben wir schon. Das heißt, wir müssen jetzt halt auf den Jagerstand auf. Wo ist der Teufel? Wo ist der Teufel? Kann man da irgendwas markieren auf der Karte? Wegpunkt setzen. Ja, das ist gut. Schön, schau hin, schau hin. Schau dir das an. Schau dir das an. Da tun mer jetzt nicht lang leise umeinander, ja? Ich mag nicht in der... Wenn du einen Aussichtspunkt besuchst, werden interessante Orte und Informationen über die Umgebung sichtbar. Das weiß ich alles nimmer. Ich sag's euch, wie's ist. Ich sag's euch, wie's ist. Ich seh, dass 67 Meter vor mir ist der Jagerstand. Da schau hin. Schau einmal hin. Und das schaut schon wieder aus wie ein Horrorspiel. Schnell auf auf den Jagerstand. Schnell auf. Das ist aber ein großer Jagerstand, Alter. Was ist denn das? Nennen wir's mal lieber Aussichtsplattform. Das ist wichtiger. Hört jetzt einmal auf, mit so viel Geld zu schmeißen, zefix, weil ich aufpassen kann. Uh, der Birko. Was? Hober Streukreis auf 300 Meter von maximal 10 Zentimeter, Hashtag Jungschütz. Was, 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 was? Versteh ich nicht. Wir gehen jetzt nochmal auf. Wir gehen jetzt nochmal auf und dann schauen wir rundum. Ja, wenn wir sehen, sehen wir nichts, weil's einfach stockfinster ist. Wo kann man die Uhrzeit einstellen? Da muss er doch zu irgendeiner Hütte, oder? Da hat man doch schlafen können. So, schauen wir rundum. Quite a view, isn't it? Oh, toller Ausblick. Ja, um 9 auf die Nacht, wenn's stockfinster ist. Nice, Mädel, nice. Radenfeld is a favorite region for a lot of hunters. Neue Stufe. The fallow deer is such a classic animal to hunt. Look at this. But we also get a lot of history buffs here. To the south lies the Hirschdorf Hügelgrab, a grave mound dating back to the Bronze Age. Hirschgrab Hügelgrab. Be sure to stop by one of the outposts. They're essentially base camps. Ja, und jetzt muss ich das da entdecken. Seh ich das richtig? Wegpunkt setzen. Was ist das? Unentdeckt. Was haben wir da? Unentdeckt. Unentdeckt. Außenpost, Außenposten, Radenfeld. Okay. Ja, okay. Gehen wir doch einmal, ist das da auch Außenposten? Das ist Aussichtspunkt, wir müssen zum Außenposten. Da kann man nämlich dann Zeit umstellen, wenn du mich fragst. Oder kann man das anders irgendwie so? Egal. Haben wir Fertigkeiten? Wir haben eine Jäger Stufe 2, Bruder. Jäger Stufe 2. Schauen wir uns mal an, was man da so kann. Weiß ich alles nicht mehr. Sag ich dir, was ist. Rang 0. Spurenfinder. Ich bin der Spurenfinder. Gibt's da noch was anderes? Also Fertigkeiten, Punkte, Vorteile. Was ist das da? Es ist ein anderen. Es gibt Vorteilspunkte. Die schaltest wahrscheinlich mit die Gewehre frei, okay, ja, das kann ich verstehen. Und die normalen Fertigkeiten sind quasi so Fertigkeiten, die halt im alltäglichen Jägerdasein wichtig sind. Der Spurenfinder. Stufe 1. Der Richtungsverfolgungskegel wird sowohl in der Welt als auch auf der Karte schmaler und präziser. Mehr können wir noch nicht freischalten, also hauen wir da unseren Schüssel rein. Ja, das kostet, glaub ich, auch Punkte, nicht bloß XP. Und ja, die kriegen wir, wenn wir Sachen jagen. Und dann kommen wir quasi zu Rang 2, 3, 4 und immer so weiter. Dann werden wir immer ein krasser Jäger. So, was wir jetzt sehen, mit dem wir da gar nicht lang umeinander. Meinst du, ich da in der Finstern irgendwelche Viecher suche, da kannst du mir immer am Arsch lecken. Wir gehen jetzt da zu dem Wegpunkt, wie weit ist das? 400 Meter, Alter. 400 Meter, was haben wir da? Topografische Exkurse. Okay. Haben wir noch andere Missionen eigentlich jetzt? Vorräte auffüllen. Ja, besuche einen Außenposten. Jawohl. Die Mission, die nehmen wir an. Kinder, die nehmen wir an. Ab zum Außenposten. In der Stockfinstern. Freilich renn ich da im Wald umeinander. Das war schon aber die beste Idee, wenn du mich fragst. Straight durch die Stadt. Listen. Did you hear that? Calls are really helpful when locating an animal. Oh, Brunftschrei vom Reh. Wie geht der? Glaub ich. Glaub ich persönlich. Aber was weiß ich schon auf meinem Hochsitz herum? Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Ja, meinst du jetzt dem Reh da in der Finstern durch die Stauer nachrennen? Leck mich doch am Arsch. Wir gehen jetzt da hinten ein wenig schlafen. Ja? Dann dun wir unsere, da springen wir jetzt ein wenig umeinander. Das geht schon, da schau hin, da legst du, du rennst da, wenn du mich fragst, 200 km/h. Schau dir mal das an, wir sollten da was sehen. Wir sollten da jemals ein Reh finden. Da kannst du mich mal, da kannst du mich einmal. Flüchtende Tiere. Tiere werden verschreckt, wenn sie dich sehen, riechen oder hören. Dann ergreifen sie eventuell die Flucht und laufen, bis sie sich wieder sicher fühlen. Getting some exercise, are we? Just remember to take a breather before shooting anything. Ja, atmen ist meistens nicht schlecht, gute Frau. Das stimmt. So. Es ist halt, was, die Umgebungsgrafik ist eine der besten Grafiken, die ich in Umgebungsgrafik-Dasein jemals gesehen hab. Und hier liegt ein Haufen Scheiße. Und dann bringt mich das Spiel bei Nacht ins Spiel einer. Das ist das letzte Spiel. Weißt was, Spiel, fick dich. Was ist jetzt, jetzt regent's auch noch. Ja, weißt, wo möcht ich lieber sein? Wo möcht ich lieber sein? Wenn's regent, um, weiß ich nicht, mitten in der Nacht, wenn's stockfinster ist, als im Wald. Good job, Game. Was ist das da vorn? Naja, das ist schon die Hütte. Nein. Was haben wir da? Da hab ich da irgendein Reh geschrien. Leck mir am Arsch jetzt mit deiner Umeinander-Schreierei. Mir gehen wir jetzt Tag machen. Das ist mir alles zu blöd. So, schneller. Kann ich mir das wegstecken und ich bin dann schneller? Kann ich schneller laufen ohne Gewehr? Nö. Okay, egal. Jäger jagen meistens in der Nacht, glaub ich. Ich weiß es nicht. Ich glaub eher nicht. Oder hast du schon mal bei uns einen Jäger mit einem Nachtsichtgerät gesehen? Ich nicht. Du? Mein Heino hat angelegt das erste Mal. Was, dein Heino hat angelegt? Nice. In Außenposten kannst du neue Ausrüstung kaufen, Herausforderungen annehmen und dich ausruhen. Her mit dem Außenposten. Cozy, right? Outposts are great for stocking up or just taking a break. Was haben wir denn da gefunden? Gibt's da Collectibles? If you ever need to rest, there's a cabin in each outpost. I just had them refurbished last season. Oh, you found a shed. I remember finding a big deer antler for the first time as a kid. It felt like I had dug up some real treasure. I still have it at home. Ich hab da eine Nachricht von der Gerlinde am Handy. Ich hab da eine Nachricht von der, da, Gerlinde. Jäger, bildschön. Gerlinde Jäger, schreibt mir. Hat mir SMS geschrieben, da unter mir, keine Lüge. Schieß ein Foto. If you want a neat challenge to pass the time when not hunting, many of the animals are shedding their antlers this time of year. They're still tricky to find, of course, but I guess that's why people like to collect them. Jetzt schlafen wir bis um 6. Hi there. I've got a bit of an unusual question. I hope you don't mind. Just I think I mentioned Gerlinde, right? Well, here's the thing. She's writing a book about fallow deer. Her second one, actually. She's got a small obsession for fallow deer. Anyhow, she's missing some pictures for her book and was looking for someone to help out. It's a bit specific. I remember hearing that you're quite the photographer yourself, so I thought I'd pass along her offer. Bla, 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 ich bin eine She's looking for a picture of a fallow deer taken in Rothenfeld. Ja, okay, dann She'll pay quite well for it, so it may be worth the effort. If you were looking to help out Gerlinde with that picture, you're in the right place. You're in Rothenfeld. So, haben wir's jetzt, du Schupferbrunzen, Kruzifix. Alles, was ich verstehe, ist bla bla bla, ich bin eine behinderte Pute, bla bla bla. So, Gerlinde, bildschön. Möcht Kruzifix nochmal, dass ich ein Beitel von einem Damhirsch mach. Soll sie ihr Scheißbeitel kriegen. Aber vorher schieß ich drauf. So, was hab ich gesehen? 15 Euro. Gerlinde is lovely, but here's a friendly tip. Don't ask her about fallow deer unless you mean it. She will not stop. It's beyond obsession at this point. On the other hand, there's no one better for hunting tips when it comes to fallows. Oh, and her venison stew is out of this world. Makes me hungry just thinking about it. Bla, bla, bla. Gerlinde hier, Gerlinde da. Und die ganze Gerlinde-Schar. Halt dei Fotzen! Ich scheiß ein Linzwürschtl aus meinem Hochstand raus. Fix, Mann! Kruzifix nervt die Tussi, Mann. Mit ihrem scheiß Behindertenschmerz. So, haben wir's jetzt. Ah, I love this game. Ist so entspannend, oder? Ja, ist so entspannend. Hä? So, Bambi, merci. Herr Pfanzelt, merci. Hab's nicht gesehen, Händschenbau, merci, Mietsmann, merci. Rest, merci. Der Herr Pfanzelt schreibt, fix, Mari, scheiß mir ein, ich bin morgen zur mündlichen Gseinprüfung eingeladen, Mann, bitte, da schießt's mich, oder? Ach, die mündliche Gseinprüfung. Die schüttelst du aus dem Handgelenk raus. Das Pro-Gamer. So, was brauchen wir? Jetzt schauen wir mal. Ja, da drin kann man Sachen kaufen. Da kann man Sachen kaufen, neue Gewehre und so. Da musst du aber zuerst mit den Gewehrstufen vorher ein paar Mal schießen und dir XP quasi zusammenfarmen. Da gibt's Gewehre, Pistolen, Schrotflinten. Es gibt sogar einen verkackten Pfeilbogen, Alter. Der kostet 6000, den kann man uns sogar direkt kaufen. Brudi, sobald wir 6000 beieinander haben, kaufen wir unseren Bogen. Munition. Munition kaufen für Gewehre. Das is schon wieder per DLC freigeschaltet. Das gefällt mir schon wieder ganz toll. Pfeile müssen mer kaufen. Was hammer noch alles? Visiere kann mer kaufen. Lockmittel. Ja, jetzt pass emol Obacht. Da, Blöck. Blöck. Jetzt könnt ich da an. Ja, nein, sag's nicht. Sag's nicht, Birger. Nein, sag's nicht. Blöd. Moschustierduft. Nice. Attrappen. Da kannst du Entenattrappe aufstellen. Nice. Was hammer da? Ein Erste-Hilfe-Set und ein Geruchsreduzierer. Das hammer ja alles, oder? Das is alles, was da ein Hageldraht, das glaub ich, hab ich schon. Olivfarbenes Outfit. Was gibt's da noch? Geil. Russische Tiger-Outfit. Was es alles gibt, oder? Du schaust aus wie ein Gentleman, like a Sir. Hä? Like a Sir. Was hammer da? Oh, da kann mer Safari-Outfit. Was hammer da? Ja, Straßenkehrer-Outfit. Was hammer da? Das Wilderer-Outfit. Da gibt's verschiedene Rucksack. Es gibt Fernglasel, gibt's verschiedene, was es alles gibt. Braucht alles keine Sau. Wir haben eigentlich eh alles dabei und in unserem Lager. Hammer mir in unserem Lager alles. Charakter, männlich, bla, ja gut, man kann, hä, das haben sie wieder geschickt eingefädelt. Man kann sein Geschlecht wechseln, währenddessen man da umeinander guckt. Oh, wir haben sogar ein Quad. Ah, sexy Schüssel. Bambi, merci. Was ist da los? Fix, stell auf Einstellungen, Dialog auf, ist gleich Audio, dann halt die Alte ihr Maul. Weil, ja, okay, ich brauch was zum Aufregen. Ja, voll vom Stuhl runner. So, wo hammer? Jetzt ist die Frage, was mit denen? Jetzt pass auf, da hinten schreit was, da hinten schreit was. Seht ihr das? Diese Wellen, da hinten schreit was. Was da hinten schreit, das werden wir rausfinden. Wir werden nicht sprinten. Ja, wenn ich das so richtig in Erinnerung hab, dann hab ich gehört, jetzt schauen wir erst mal, wo wir sind. Ja, genau, gehen wir da so nördlich auf. Die haben uns da mal so einen Wegpunkt her. Und schauen wir, was da los ist. Und da hab ich was schreien gehört. Da schauen wir jetzt einmal. Da, Manni, schauen wir jetzt einmal hin. Schau hin, Grafik ist gar nicht schlecht. Hey, für eine Jagdsimulation, Alter, da muss ich schon mal sagen, Alter. PSG, stimmt, Munition kann mer uns kaufen. Das tun wir noch schnell. Ah, das tun wir noch schnell. Es gibt eine Munitionsart, die kostet gar nicht so viel und dann fallen die Viecher auf einen Schuss um und nicht auf fünf. So, jetzt pass auf. Munition, Gewehre, was hammer da? Ich kann noch keine Munition offensichtlich kaufen. Die Winchester 270. Was hammer da? Durchschlagskraft 17, 15, Aufpilzung 24. 4 bis 8, ja, die ist einfach viel stärker da. Und die kauft man jetzt auch. Was ist das? Die 270er. Wie viel kriegen wir da? Wie viel kriegen wir denn da dafür? Wie viel Kugeln krieg ich da? 10. Ja, kauft man einmal 30. Oder? Da kauft man einmal 30. Die 270er Mun haben wir dabei. Die haben wir eh drin, oder wie? Seh ich das richtig? Oder was hab ich jetzt da dabei? Da kennt sich wieder keiner aus. Das ist mein Inventar, links ist mein Schrank. Ja, okay, das kann ich verstehen. Weiß ich nicht. Wer schießt denn mit so einer Pistole? Alter, was ist denn das, Alter? Tu die Pistolen weg. Brauchen wir nicht. Schrotflinten brauchen wir auch nicht. 234er Mun brauchen wir nicht. Magnum Mun brauchen wir nicht. Brauchen wir nicht. Lass das alles da. Was haben wir da? Blockpfeife. Ja, toll, hinterm DLC. Wieso hab ich den DLC? Ich hab überhaupt nichts da. Egal, das wieder hin. Was haben wir da? Test. Transportable Gebäude. Nehmen wir mal das Zelt mit. Nehmen wir unser Zelt mit. Wir wissen nicht warum, aber das Zelt nehmen wir mit. Nice. So, passt. Waff. Wieso kann ich meine Waffe nicht nachladen? Wieso geht das jetzt wieder nicht? Was hab ich wieder verkackt? Passt, passt. Falsche Laufzeiten da, seh ich das richtig? Kruzifix. Kann ich die Munition, wieso kann ich die Munition nicht hernehmen? Wer kann die Munition nicht hernehmen? Es ist doch da 270er irgendwas. Was soll das? Machen wir mal so. Und dann nehmen wir die zwei Gewehre mit. Tust du mir ein Gewehr her? Oh. Wieso? Wo ist mein Gewehr hingekommen? Tut mir Gewehr her jetzt. Was soll denn das? Was soll das jetzt? Wieso kann ich das auf. Ach, das muss man das da. Mei, oh mei, oh mei. Oh mei, oh mei, Birger, da fehlt's himmelweit. Da fehlt's himmelweit, Alter. Wieso ist die Munition nicht da? Mein Kruzifix, ich geh, ich geh, ich geh. Ganz wird schon wieder. Ganz wird schon wieder! Munition. Muss man die reinziehen? Oh mei, oh mei. Ja, Wahnsinn. Ja, Wahnsinn, Alter. Ah, Wurst. Okay, weiter geht's. So, jetzt. Ein in den Wald! Geschossen wird! Geschossen! Dann machen wir das Licht aus, Alter. Wer braucht am Tag ein Licht? Schau dich so. Schöne Grafik. Schöne Grafik. Hab ich nicht gewusst, dass ich mich ausrüsten muss, ja? Man kann's a selten deppert kompliziert mache. Muss ma, kann ma so mache. Muss ma net, kann ma aber. So, jetzt gucken ma einfach wieder uff. Da gucken ma jetzt einfach mal ein wenig durchs Bild. Schaut euch, wie schön das ist. Ah. So, und da gehen ma jetzt 10 Minuten gradaus und warten ma, bis ein Reh kommt. So, dem ersten Schroa, der ersten Spur, die ma finden. Ich weiß schon, in der andere Richtung war der Schroa gewesen, gell? Was, Licht aus im Wald, Meister? Ich hab das Licht schon ausgeschaltet. Ist schon aus. Ist schon aus. Jetzt chill einmal. Ich hör die ganze Zeit im Hintergrund meine Grafikkarten blasen wie ein verdammten Staubsauger. Da herin hat's 1 Million Grad. Okay. Ich sag's euch, es ist, nach 50 Metern normaler Ganggeschwindigkeit werde ich meine erste Regel brechen und den Sprint einhauen. Das dauert nicht so lang. Ich sag's euch, wie es ist. Ich sag es euch, wie es ist. Oh, da haben wir's gefunden. Ah, ah. Ich hab's gehört da. Rotfuchs. Brunftschrei vom Rotfuchs. In der Richtung. Was haben wir da? Fußspuren Reh, trabend. Ja, okay. Trabend, egal. Wir gehen mal in die Richtung. Da hat der Fuchs geschrien. Der Fuchsen, Alter. Der Fuchsen. Das ist ja eben der Fuchsen. Wie schaltet man eigentlich, wo ist denn eigentlich das Fernglasl? Da ist das Fernglasl schon. Gehen wir mit dem Fernglasl. Ah. Da schau hin. Schau hin. Schau ihm hin. Schau hin, wie gut das ausschaut. Schau hin, wie gut das ausschaut. Wir gehen da ganz normal. Ja, die geben schon einen Warnschrei ab oder irgendwas. Erst einmal müssen wir Spuren finden und dann können wir dem Ganzen einmal auf die Spur gehen. Wie gut, da kann sich so manches Spiel wirklich ein Scheiberl abschneiden von der Umgebungsgrafik, gell? So viel Leute, wie sich in die Simulatoren gerne mal belächeln, aber diese Umgebungsgrafik ist wirklich fucking on point, ne? Fucking on point. Meine Grafikkarten kriegt einen Schlaganfall. Das hör ich durch diese Kopfhörer. Das kann nicht gut sein. Was fliegt da? Fliegt der Flieger? Ich weiß nicht. Ah, weiter geht's. Da findet man schon was. Kinder, da findet man schon was. Was? Aimpoint Mikro? Was für Aimpoint Mikro? Test, Test, Test. Hallo, was? Ah, da ist er. Rotfuchs, Brunftschrei. Leise, Kinder. Ja, leise, leise. Psst. Aber ich glaub, dass uns meine Grafikkarten verrot. Ich sag's euch, wie es ist, oder? Die blost da hinten wahrscheinlich, raucht gleich mein PC ab. So, da durchschleichen. Bin ich gespannt, wo ist der? Ich kann auch noch nicht so wirklich einschätzen, wie weit dass der jetzt weg ist. Ich kann nicht einschätzen, wie weit dass er weg ist. Schauen wir mal. Da bleiben wir jetzt da, mir steht, der muss genau in der Richtung sein. Ich mein, der bewegt sich natürlich auch. Ich mein, der möcht ja schnackseln, der gute Mann. Der will ja schnackseln hier. Jetzt schauen wir einfach mal in die Richtung. Die haben nämlich oft richtig beschissen zum Sehen. Durch die Stauen durch und so. Sag ich dir, was ist ich? Sie sehen, dass wir nichts sehen. Aber solange er einen Brunftschrei macht, ist ja die. Oh, da haben wir eine Spur gefunden. Eine Spur. Was haben wir da? Eine Spur. Schon wieder Fußspuren. Trabend. Mitten durch den Haufen durch. Was haben wir da? Oh, da können wir einen Jägerstand aufbauen. Wenn der Jägerstand nicht passt, dann weiß ich es auch nicht. Dann weiß ich es auch nicht. Das, glaub ich, hat was gekostet, ich bin mir nicht sicher. Das werden wir uns anschauen. Das werden wir. Du hast kein Visier auf dem Gewehr, du Hirsch. Scheiße. Tja, dann werden wir wohl ohne Visier schießen müssen. Was haben wir da? Oh, Fußspuren, Rotfuchs. Red fox would actually not be too hard to hunt if it weren't for their small size, making them difficult to spot. They do scare quite easily, though. Oh, der Rotfuchs ist ein gewitztes Tier. Jägerstand lohnt sich nicht, zu viel Gold. Der kostet zum Aufbauen, gell? Dann ist aber da, wo Jägerstand zum Aufbauen sind, ist meistens Tiergebiet. Oder da mäht jemand mit der Motorsäge umeinander. Das kann nur der Jason sein. So, was haben wir da? 2100, das ist mir zu viel. Also, das ist ein Scheißplatz da. Jetzt gehn ma em Fuchsen, gehn ma nei. Fuchsen! Fuchsen Sepp! Ich seh ja, wo du gange bist. Ich mein, ich seh's ja. Schau hi. Den kriegen ma schon. Du kleiner Scheißhaus-Motherfucker, di kriegen ma schon. Und wenn ma da so e Spur dann markiert hat, dann wird die quasi die drauf folgende Spur wird so leicht blau. Sonst wird's doch e bissel krass, das Ding zu, aber ich sag's euch, wie's is, ohne Visier werden ma den Fuchs net erwischen. Den werden wir ohne Visier nicht erwischen. Außerdem war er, oh, aber in derselben Richtung is e Reh. In derselben Richtung is e Reh. Das kriegen ma schon. Das erwischen ma schon. Da muss ma bloß Ausschau halten. Dann gehn ma jetzt uff auf den Berg und dann rotzt ma runner. Da rotzt ma runner! Was haben ma da? Oh, hat der Fuchsen geschissen. Losung, Rotfuchs, frisch. Gibt's da net mehrere Stufen so? Birger, gib Obacht, da is e Vogel! Ja, Vogel hab ich noch keinen gesehen. Ich möcht gern en Fuchsen! Was haben ma noch so? Passt schon, merci, Herr Pfanzl, merci. Das is Geld, zefix, wer immer da mit Geld schmeißt, vielen Dank. Ich bin so hochkonzentriert. Ja? Muss en Fuchsen fangen, Fuchsen fangen. Wir haben immer noch kein Viech net gesehen. Das is das spannendste Spiel jemals, Bruder. Ich sag, das is, den Fuchs, den erwischen ma net. Der haut ab auf. Ich seh aber halt aa nix. Das is ein totales Scheißgebiet da. 6, 3 Meter weit. Was willst du da jemals irgendein Viech erwischen? Auf den Berg! War das auch noch ein Brunftschrei eigentlich oder war das ein Hilferuf? Weiß ich net. Weiß ich net. Net so laut schleichen. Ja, ich weiß schon, aber da komm ich. Sollen wir uns so fortbewegen? Kann ein anstrengender, langer Stream werden, Alter. Da hat was geschrien. Da, Reh, Brunftschrei. For fuck's sake, Reh! Vielleicht sieht ma da schon was. Gehen ma mal in den Token. Ich kann ja nimmer abschätzen, wenn ma. Da, mitten vor mir is! Mitten vor mir! Oh, ich seh's net, Alter! Siehst du das da? Das kleine Reh, es grast! Futtergebiet entdeckt! Fressend! Eins trivial! Is ein Jäger da? Gibt's diesen, weiß ich nicht, was bedeutet das? Was bedeutet trivial? Jetzt schleichen ma uns so. Kinder, jetzt schleichen ma uns so. Hä? Der Wind, muss ma auch schauen auf den Wind rechts unten im Kompass, der zieht nach rechts, das passt schon. Jetzt pass auf, jetzt können ma mal ein Lockmittel. Jetzt gehen ma mal ins Inventar, jetzt muss ich schon mal schnell schauen, was da für was is. Blöck-Lockrufe für Hirsche, Rehwild-Lockpfeife und Räuberlockpfeife, Hase. Das heißt, da kann ma quasi einen Fuchsen andingsen. Jetzt pass auf, jetzt gehen ma her. Jetzt sprühen ma uns mit Antigeruchsmittel ein. Dann nehmen ma den da. So. Dann können ma, hab ich das Visier eigentlich dabei? Ah, ich hab das Visier dabei, Alter. Ich mein, das hab ich hinten liegen lassen. Das hab ich net gewusst. Ah, hab ich net gewusst. So, jetzt pass auf. Ja, das is schon noch da. Da gehen ma jetzt da links auf den Berg auf, da sneaken ma uns jetzt onni. Ja, da sneaken ma uns jetzt da onni. Währenddessen tun ma aber das Fernglas lassen. Und da vorn der kleine rote Punkt. Siehst du das da is? Da kann ma das immer so markieren und dann siehst du quasi, wenn's davonlaufen möcht. Und wenn ma vorne, macht ma 360 No-Scope. Dann No-Scope ma die aus dem Leben! Bambi! Na, pst, pst, pst. Das hab ich übrigens gemeint mit die Eskapaden kurz. Ja? So. Es frisst aber ganz schön lange, ne? Vor allem, wenn das eine Fressstelle is, dann haben da sicher mehrere. Bruder, dann haben da sicher mehrere. Jetzt gehen ma da vorne in den Stau rein und dann schießen ma ihm schön sauber von grad vorn ins Gnack ein. Das is eine Idee, oder? Das is eine Idee. Man kann auch ein bissel schneller schleichen, man kann mit Shift schleichen, man kann quasi in der Hocke sprinten. Weil warum nicht? Es is immer noch da. Es is immer noch da. Das kriegen ma, das is unsers. Ich sag's euch, wie's is. Ich markier, ich glaub, das is für euch ein bissel schwerer, noch schwerer zum Sehen wie für mich. Oh, es hebt den Kopf, es hebt den Kopf. Schön. Stein. Psst, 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 psst. Ja, friss wieder, friss du wieder, friss du wieder. Ich komm schon, ich bin schon on the way wieder. Rerl, ich bin on the way. Wo zielt denn des Ding eigentlich albe hin? Ich brauch do mal so. Kriegen mer schon. Mer bloß schauen, dass do net rechts irgendwo irgendwelche Reh sin, weil wenn's eins laufen anfangt, dann fangen se alle laufen an. Ha? Des glaub ich, weißt du eh, wie's is. Na, es is schon noch do. Solang des do vorne en Kopf ins Gras einsteckt, is alles gut. Kriegen mer schon, kriegen mer schon. Ja, den mer noch mit Blöken. Wie wär's mit Blöken? Achtung, Blök, Blök, Blök. Scheiße, wo is der hin? Is der do? Wo is der jetzt? Ich hätt net schreien sollen, ich Mongo. Ich verdammter Mongo! Wo is der jetzt? Des is doch jetzt net der Vogel, ich hab doch gar nix do. Scheiße, mei, der Wind is gewechselt. Na ja gut, aber vielleicht is er do. Mir schleichen uns trotzdem an. Mir schleichen uns trotzdem an. Mir haben noch en Anti-Geruchs. Ja, geht schon. Kriegen mer schon. Jetzt chillt's. Jetzt chillt's. Jetzt chillt's. Mir haben do im Haus. Ich hör Steppen. Ich hör Steppen. Aber ich seh's net. Leise. Leise, zurück, pass auf. Do kommt's. Es kommt direkt auf mich zu! Wo is des andere? Ich hör des andere immer noch steppen. Leise. Healing. Healing. Vielleicht noch mal blöken. Die han auf mich zugekommen, weil ich geblökt hab. Do schreit er zurück, do schreit er zurück! Angriff! Oh, des war aber a Warnruf. Ja, gut. Dann sammeln mer mal des eine Reh ein, hä? Sammeln mer mal des eine Reh ein. Tät ich vorschlagen. Des tät ich jetzt einmal vorschlagen. Ich sag, es war a gekonnter Bandscheibenschuss. Des war es gekonnte Pussy aufs Bandscheiberl. Alter, und übrigens, der 360 No-Scope, der war so schnell, den habt ihr gar net gesehen. Schau hin! Pussy auf Bandscheib! Auf zweite von oben! Du Spacken! Spacken-Bambi! Nice! Reh! Klasse 3. Weiblich. Han Rehe net immer weiblich? Ich weiß nicht. Gewicht 25,2 Kilo. Fellart normal. Verfolgungsdistanz 0. Weil Pro Game. Do is noch irgendwo eins. Irgendwo do is noch eins. Irgendwo do is noch eins. There's no shortage of ways to earn money as a hunter. No shortage of ways to spend it either. Halt die Fresse! Ich hör doch s Reh steppen! Alter, des muss 1 Meter, gefühlt 1 Meter vor mir sei. Do kommt's, do kommt's. Ich kann ihm net in den Arsch schießen! Ich muss ihm in den Arsch schießen! Ich hab ihm in den Arsch geschossen! Ein in den Arsch! That's what she said. Ah, des bliert, des bliert. Des bliert, ich seh's. Ah, des müssen mer verfolgen, auch wenn mer den Rest aufsprengen. Des hilft uns nix. Fußspuren, trabend. Blutspritzer, nicht tödlicher Treffer, gerade eben. Fuck! Ah, Scheiße. Scheiße! Do is er, na, do is net auf. Mir brauchen nur en Blutspritzer. Mir brauchen nur en Blutspritzer, Kinder. Ich hab ihm in den Arsch schießen müssen. Die können mer net weg, des können mer auch net fortlassen. Die müssen fast do unten rechts weitergelaufen sein, nehm ich an. Do is e Blutspur, do is Blutspur. Blutspur. Blutungsgrad mittel. Er is schon mal net schlecht. Er is schon mal net leicht oder kacke, sondern, ja, kriegen mer schon, kriegen mer schon. Da is er. Ja, steht dort nicht tödlicher Treffer! Und da liegt's drin, weil ich ihm in den Arsch geschossen hab! Sauber in den Arsch ei! Ja, freilich, in den Arsch kannst du's haben! Treffergenauigkeit 5000 Prozent, Alter. In den Dickdarm, Alter! Rein in den Dickdarm! That's what she said! Poporee! Oh mei, oh mei. Oh mei, oh mei, wer mi, oh Gott. 24 PETA-Mitglieder erleiden gerade einen Schlaganfall. Aber ich find aber cool gemacht, wie akkurat dass das Skelett is und ein Teil von die inneren Organe. Ich mein, wenn man das jetzt da mal dreht, nochmal, dann sieht man natürlich da nicht genau einen Darm und so, aber man sieht tatsächlich, also ich vermute, dass das da, der kleine rote Zipfel da, der kleine rote Zipfel, das sag ich dir, wie es ist, ich werd's also deutlich sagen, wie ich kann, ist sein Arschloch. Oh mei, ist das ein liebes Reh. Oh mei. Und das ist sein Arschloch. Und da hab ich eingeschossen. So. Harmonawirt, was ist da los? Merci. Das Geilste fix, merci. So, ich muss jetzt mal kurz was sagen. Hey, da herin is echt, ich schwör's dir, da herin hat's 35 Grad, I guaranteed. Heit war einer der härtesten Tage im Jahr, ich muss mal kurz was trinken, auf euch, Kinder. Ja, ich trinke Sprite. Ja, es ist mein Lieblings-non-alkoholisches Getränk. Und der Almdudler. Sprite und Almdudler. Wenn's das nicht geben tät, Alter. So. Auf euch. Hey, wisst ihr was? Wenn's euch gefällt, leave a like, smash the Abo-Button. Und für die Twitchler, die zuschauen, haben mit Sicherheit einige Neue dabei. Leave a follow oder Herzl-Spam. Das ist doch was. Ab, einfach ein Herzl-Spam. Fürs Bambi-Arschloch. Ja? Schön fürs Bambi-Arschloch. Press F for respect fürs Bambi-Arschloch. Oder Herzl. Das ist geil. Meerwurst Kaiser, Dankeschön. Also wenn's du willst, kannst mir auch mal in den Arsch. Ja, na. Just no. Aber Pussy kannst haben. So. Das Einzige, was noch besser ist wie 35 Grad in der Bude, ist ein 38 Grad warm Sprite. Nice. Wow, you're a fast learner. I'm a super fast learner. I got a IQ level 9000. Look at me. Erfahrungspunkte. Brauchst mir nicht erklären. Ja? Der XP-Balken füllt sich nicht von selber auf. Das hab ich schon ewig gesagt. So, wo haben wir? So, dann, ja, ein bissel back to the seriousness. Jetzt ist da auf der Karten, das sieht man vielleicht da, und da unten auch, wo wir gestartet haben, ist so ein lilaner Fleck. Das bedeutet zum einen, dass wir da was geschossen haben und je lilaner dass der wird, desto weniger Viecher kommen da hin. Weil die das checken, ja. Die laufen halt da dann weg und dann dauert's eine ganze Zeit, bis der lila Fleck wieder weg ist. Wir haben nämlich da zum Beispiel ein Bedürfnisgebiet aufdeckt und da fressen drei und da steht sogar dabei, um welche Uhrzeit. Zwischen 5:30 Uhr und 9:30 Uhr. Wenn ich jetzt da mal auf mein Handy schau, das seht ihr jetzt dummerweise nicht, wegen meinem Pro-Gamer-Hochstand da herum, dann ist jetzt 7:45 Uhr. Das heißt, in diesem Gebiet müssen eigentlich irgendwo Reh zum Finden sein. Da wir da jetzt aber schon zwei geschossen haben, ja, Pro-Gamer! Werden da nimmer recht viel übrig sein, weil die anderen halt davongelaufen sind. Ja? Die sind halt einfach davongelaufen. Deswegen setzen wir uns ein neues Gebiet. Und zwar da hier hinten, Aussichtspunkt. Weißt du was? Wegpunkt setzen, da gehen wir um zum Aussichtspunkt und alles, was wir auf dem Weg finden, dem schreien wir ins Gesicht. Es kommt direkt auf mich zu! Das ist übrigens der offizielle Jagdbegriff, was rechtfertigt, dass man auf alles schießen kann, was man will. Mein ich natürlich nicht ernst, sag ich lieber dazu, weil wer weiß, oder? Was haben wir da? Reh, Fußspuren, trabend. Ja, die sind alle davongelaufen. Du, die Reh sind weg. Die Reh, die sind fort, das sag dir ich. Das sag dir ich. Jetzt schauen wir da mal so auf, so sneaky peeky. Ja, so sneaky peeky da so ein bissel auf, weil vielleicht ist ja doch eins da, wer weiß schon. Wer weiß das schon. Dann muss man sich aber kurz ein bissel starr halten. Dann sieht man das nämlich besser, wenn sich die Viecher bewegen. Was natürlich unfassbar schwierig ist, wenn die Viecher einfach grasen und einfach einen Kopf hängen lassen. Dann ist es ein bissel schwierig, die zu finden. Aber da sag dir ich, wie es ist, da ist kein einziges Reh mehr. Das andere Reh liegt noch rum, oder? Nein, hab ich schon eingesammelt. Hab ich schon eingesammelt. Ich glaub, das tät sogar auf der Karten angezeigt werden, Ja. Trophäen hüten. Na, kann ma sehen, was ma gschossen hat? Kann ma das irgendwo, kann ma sich irgendwo e Übersicht anzeigen lassen? Uh, Fertigkeitspunkte, also ausgegeben. Kann ich mir irgendwas? Nein, kann ich nicht. Der Birger schießt den Bambi mitten in den Kabel. Oh, wie soll ma da aufkommen? Da kommt doch kein Mensch rauf. Was ist das? Wen haben wir da? Bambi! Was schreibt er? Wo ist der Bambi? Ich glaub, du hast was gegen mich. Kannst du bitte mal das Bambi in Ruhe lassen, du Lump? Du hast doch 300 Stunden im Spiel. Was mir nicht erzählen, dass du noch kein Reh geschossen hast. Was haben wir da? I notice you're after a fallow deer. Be sure to stay concealed. They have some of the best eyesight among the reserve animals. Their good hearing and smell doesn't make things easier either. Oh, verfolgen wir doch das. Da ist ein Damhirsch gegangen. Ein Damhirsch, von dem müssen wir ein Foto machen. Wie macht man ein Foto? Bruder, wie macht man ein Foto? Wie mach ich ein Foto? Mit dem Handy? Weiß ich nicht. Wie mach ich ein Foto? Weiß das jemand? Wie mach ich ein Foto? So, schreibt mir bitte jemand, wie ich ein Foto mach. Was weiß ich, ich hab nicht aufgepasst. Schieß ein Foto von einem Damhirsch. Den verfolgen wir jetzt, den kriegen wir. Den hat der Lump. Oh, sehr alt. Die Losung ist sehr alt. Ja, da müssen wir querfeldein durchstreifen. Das hilft uns alles nichts. Was haben wir da? Noch ein Damhirsch, trabend. Ja, nein, da ist ein Rudel Damhirsch, du, hey. Das sag ich, das findt ma mir. Das sag ich, den findt ma mir. Da ist er, da ist er. Alter, Walle. Was haben wir da? Damhirsch, Losung, sehr alt. Ja, dann ist es aber auch schon ewig her. Da können wir durchaus einmal neispurten, bis wir irgendwann einmal einen Haufen Scheiße, sagen wir's, wie es ist, finden, der nicht sehr alt ist. Außerdem haben die getrabt. Sehr alt, dann ist ja das mindestens eine Viertelstunde her. Realtime, ne? Auf P. Ah, ihr seid so gut. Ihr seid so gut. Ihr seid so gut. Nice. Ja, passt schon. Das ist kein Damhirsch. Das ist der Doomhirsch. Da hofft ma's nicht. Hofft ma's nicht. Ja, jetzt laufen wir halt einfach einmal in die Richtung und dann nehmen wir uns halt das da als Wegpunkt, weil da auf den Berg mag ich jetzt nicht rauf. Soll ich mich doch die am Arsch lecken mit einem Scheiß? Da ist doch ein kleiner See. Ja, See ist auch immer gut. Da auf dem Weg, See, ja, der See ist gut. Dann nehmen wir uns da einen Wegpunkt her und da gehen wir jetzt hin. Da sind nämlich die Damhirsche auch unterwegs, das sag ich. Das sag ich, die müssen auch noch mal saufen. Sehr alt war vor einigen Stunden, aber nicht, also nicht Realtime-Zeit, oder? Das war Ingame-Zeit, einige Stunden. Wahrscheinlich, nehme ich an. Weil wir haben ja jetzt auch schon wieder über eine Stunde Ingame-Zeit auf 10 Minuten Real-Life-Zeit. Ich weiß nicht, ob man das umstellen kann. Aber wir laufen jetzt einfach mal in die Richtung. Man findet da immer wieder, schau dir mal die Bladel an. Ja, und die Baam schauen so verfickt realistisch aus, das ist wirklich gut. Sasch, was tust denn? Merci für den Zehner, Alter. Kommt der Motorsagenmensch, kommt hinter uns schon wieder. Sasch, merci. Merci auch übrigens an alle anderen. Mal so nebenbei. Wo ich die Hälfte schon wieder nicht mitkrieg, weil ich die ganze Zeit da am Umeinander schleichen bin. Ich muss ja schleichen, muss ich. Ich muss Mutter, Mutter schleichen. Mutter, wieder. Ja. Ja, na, wieder. Ja, ja. So, jetzt auf den Berg. Da gucken wir jetzt gar nicht lang umeinander. Schau dir die Umgebungsgrafik an. Leit, gebt's mir Arma 3 oder Arma 4 in einer schönen Grafik? Bruder, ich brauch nie wieder in meinem Leben ein anderes Spiel. Gib dir mal das. Bist denn du deppert oder was? Fixletten, holler Stauern, Alter. Halt, jetzt schauen wir da einmal rundum. Natürlich wird das Gras nicht so massiv weit gerendert, ist eh klar. Weil jetzt müssen wir mal meine Grafikkarten entspannen. Weißt, was ich dir sag? Jetzt pass auf. System, Grafik machen wir nicht ultra, machen wir hoch. Ja, geben wir uns mit hoch auch zufrieden. Ist das in Ordnung? Dann hab ich nämlich gleich ein besseres Gefühl da. Das schaut wirklich verfickt gut aus. Krutzefix. Und das für ein... Was ist da hinten? Ah, look at that. Ort zur Karte hinzugefügt. Oh, das sind Damhirschen, schau. Das sind Damhirschen. Haben sie einmal Damhirschen, die sind ja ewig weit weg. Brudi, die sind ewig weit weg. Markier mal. Das ist 400 Meter, die kann man erwischen. Du, ja, da schleicht man uns an. Brudi, da schleichen ma uns ani. Da kemma ma, oh, den hab ich vorhin! Nein! Ja, die erwischt mich schon. Da kemma ma durchaus ein wenig anisprinten, glaub ich. Ich glaub, wie weit hören den die? Ich weiß nicht. Ja, aber das Zeichen. Manche gehen duschen wegen Schwitzen, ich geh duschen, um zu schwitzen. Was hab ich versäumt? Drei, jetzt müssen ma en Dammhirsch suchen. Kemma ma da gleich einmal ein Foto davon machen? Zählt das schon? Da schön. Gilt das schon als Foto? Ich glaub nicht, oder? Ja, was ist jetzt wieder? Brandner Kasper, das mit dem Wildern zeig ich dir nochmal. Psst. Schau hin, machen ma von da ein 360 No-Scope. Wer war das vorher, der mir dann en Tausender zahlt? Mag ich auch dabei sein. Installier schnell en Aimbot. Ja, jetzt ist mir grad so was eingefallen, so. Es gibt doch noch größere Untermenschen wie Cheater im Internet bei Counter-Strike oder Valorant oder Call of Duty. Gibt's Leute, die sich Aimbots installieren für The Hunter Call of the Wild? Ich sag jetzt mal, nicht behinderte Menschen, das meine ich jetzt tatsächlich ernst, nicht lustig, nicht irgendwie körperlich behinderte Menschen, die vielleicht wirklich nicht zielen können, aber das gern spielen daten. Tut das jemand? Ich weiß nicht. 150 Meter kann man schon laufen. Was geht di das an, schreibt das. Da verlass ich mich jetzt mal auf die. Was haben wir da? Oh, der Rotfuchs war da schon wieder unterwegs. Ja, der war gähnt, der war noch sauber entspannt, der entspannte Rotfuchs. So, jetzt schauen wir mal ganz leise. Hört sich das? So, jetzt sprühen wir uns erst einmal mit unserem Anti-Duftspray. Das ist wichtig. Weiß man, sieht man eigentlich irgendwo, wie lang das hält? Nicht, gell? So, und dann haben wir doch da dieses Blök. Mit dem ein bisschen blöken. Und mal ein bisschen quietschen. So, und dann schleichen wir uns einmal langsam aber sicher ani. So, jetzt gibt's mal das Fernglasl. Die haben ein bisschen blöd zum Approachen. Ja? Die haben doch da irgendwo am Berg oben gewesen. Haben die da irgendwo am Berg oben? Ich weiß nicht. Ja, müssen wir schauen. Brudi, müssen wir schauen. Da müssen wir jetzt einfach luren. Du weißt das eh, wie es ist. Ah, da haben wir was gefunden. Da haben wir was gefunden. Ah, das sind große Hufen. Große Hufen. Was haben wir da? Ja, ja. Warnruf. Haben wir die etwa schon gesehen? Ah, wo ist jetzt? Mettwurscht-Kaiser. Leise pieselt das Reh ein gelbes Loch in den Schnee. Aber ich bin doch das Reh. Ich möchte ein Reh sein. Jetzt pass mal Obacht. Ja, haben wir die schon gesehen, oder was ist da los? Ich seh's nicht mehr. Ich seh's ja nicht mehr. Wir brauchen doch bloß ein Foto. Dammhirsch Sepp. Ich mag doch gar nicht auf die schießen. Ich mag ja bloß ein Foto machen. Und dann schieß ich auf die, aber das sag ich dir nicht. Ja, da müssen wir noch normal weitergehen. Jetzt pass auf, da nehmen wir jetzt wieder das da. Das ist für, vielleicht lest man im Inventar aber auch mal, für was. Für was? Das ist wieder der Warnruf, Alter. Der Dammhirsch, der hört so weit. Fix Letten, Alter. Das ist ein Lockmittel. Blök, Lockrufe für Hirsche. Dieser Hirschlockrufe erzeugt den authentisch klingenden Ruf einer brünftigen Hirschkuh, wenn man daran dreht. Einfach dazu benutzen, um unwiderstehlich für Hirsche und Hirschkühe in der Nähe. Was? Ja, aber was möchte denn eine Hirschkuh mit einer brünftigen Hirschkuh? Das macht überhaupt keinen Sinn. Ja, gut. Egal. Da drückt man drauf, bis es zu spät ist. Ich hör Anten fliegen, ich hör Anten fliegen, ich hör Anten fliegen. Egal, wir müssen uns. Was bellt denn da so? Das ist ein Fuchs, han das Fuchsen? Han das Fuchsen? Ha, der Fuchsen. Ja, gibst du mal das Fernglas, jetzt gehen wir da mal auf den Berg auf. Ja, da gehen wir jetzt mal normal auf, weil da, bis wir da kriechen oben sind, dabei geht die Welt unter, Alter. Dabei geht die Welt unter. Wenn wir da überhaupt aufkommen. Wie soll ich denn aufkommen? Na, jetzt mal chill mal dei Knierscheiben. Ah, die Steine, alles, alles, das Ganze rundrum schaut alles so gut aus. Faszinierend. Ja, da komm ich sowieso nicht auf, da brauch ich's gar nicht probieren. Wer ist da schon wieder? Mettwurscht-Kaiser. Auch. Ah, schon wieder ein Warnruf, schon wieder ein Warnruf. Da müssen wir noblöken. Oh, das ist falscher Blök. Nach dem zweiten Warnruf laufen sie davon und du musst aufpassen auf der Minimap, wohin der grüne Kegel zeigt, so geht der Wind und in die Richtung richten dich die Viecher sehr weit. Es war halt echt entspannt, wenn dieses Anti-Geruchsmittel anzeigt werden dät, irgendwie, was verwertet ist oder wie auch immer. Oh, der Herr Kulzer! Das Reh springt hoch, das Reh springt reich, das macht ja nix, das hat ja Zeit. Zitat Edguy. Stimmt, wahrscheinlich ist schon ein paar Mal weit gesprungen. Ohne dass ich's gespannt. Ich renn da über die Stauer noch. Hey, da müssen wir am Berg außen rundum. Gehen wir links rum. Was haben wir da? Da haben wir wieder Damhirschen. Gehend. Ja, da dän wir jetzt ein bissel noblöken, irgendwann finden wir's schon. Da müssen wir jetzt nicht warten, bis wir einen Haufen Scheißdreck am Boden finden, dann können wir sagen, da schau her, da haben wir was gefunden, ja. Da werden die Damhirsche speisen. Ich hör Steppen, ich hör Steps. Ich hör Steps. Foto. Ich hör Steps. Ich hör Steps. Ich hör Steps da oben auf dem Berg. Die haben noch nicht davon gelaufen. Wer war jetzt das wieder? Seiching. Was hat für Beine und rollt die Straße runter? Ein Hirsch auf dem Skateboard. Das sind die geilsten Anti-Witze ever. Wir müssen mal. Hirschi! Jetzt leise. Dankeschön, Leute, übrigens. Dankeschön. Ich möcht da bloß ein Foto machen, Hirschi. Hirschsepp. Kommt mir nicht von der Seite noch. Oh, das war der Brunftschrei. Das war nicht der Warnschrei, das war der Brunftschrei. Ah, da mein ich, da möcht ich Beine zupfen. Der Damhirsch möcht, Entschuldigung, Achtung, Achtung, auf Gleis 3 fährt ein der Damhirsch zum Einezupfen. Ich geh jetzt da durch die Stauern und da schaut's gut aus, dass wir da irgendwie auf den Berg vielleicht aufkommen. Vielleicht von unten auf fotografieren können, das kriegen wir schon. Ja, man muss nur. Was haben wir da? Nix. Was haben die Fuchsen eigentlich vor? Kämpfen die da, oder was? Wird da gekämpft? Ich weiß nicht. Ah, jetzt leise, leise. Immer wenn man so im Unterholz ist, was übrigens auch cool gemacht ist, dann hinterlass ich da so eine Spur. Spatz vorbeigeflogen. Irgendwo da ist der Hirschensepp. Hirschensepp. Ich tu nochmal blöken. Achtung. Blök, blök. Ich komm schon. Nur Geduld. Nur Geduld, Alter. Was haben wir da? Ja, passt schon. Bei uns Dammbuschen zusammenduschen, meinst du? Merci. Ja, wir müssen wieder auf den Berg auf. Ich hör da oben, ich bin mir nicht sicher, wo ich die Steps hör, um ehrlich zu sein. Irgendwie da drin im Wald und irgendwie da oben. Also ich hör zwei verschiedene Steps. Ich weiß nicht, ob ihr das auch hört. Ich hoffe. Ich kann aber auch mit 5 Sekunden mein Maul. Wo? Kruzifix, Alter. Wir gehen jetzt so ganz langsam auf. Ganz langsam. Das kann doch ein Fuchs sein. Ja, die Steps sind nicht so laut, die sind mehr so. Keine Ahnung, die sind ganz leise, vielleicht ist es ein Fuchs, ein kleiner. Ja, die haben eh die ganze Zeit umeinander geballt. Aber bei dem Blöckding, der Lukas Hutter schreibt, Anti-Geruchsspray hernehmen, stimmt. Guter Einwand. Nehmen wir. Das nehmen wir, das nehmen wir, das nehmen wir. Ich mein, ihr hört's doch das Gegruschel da auch. Das ist doch nicht normal, das ist doch irgendein Viech. Das ist doch irgend... Es ist doch irgendein Viech direkt da vor mir. By the way, ich möcht nochmal anmerken, schaut euch mal das Gras an. Krieg ich fast einen Schlaganfall, wie gut das ausschaut. Ich möcht nur ein Foto machen von dir, Viech, egal was du bist. Psst. Komm ich da jetzt nicht weiter auf, jetzt fix. Kimm net uffie. Ich kimm net uffie. Das is da innen, ich hör's. Aber ich kimm net uffie. Hört sich's jetzt? Da müssen mer unten rum. Müssen mer unten rum, weil's net hilft. Ich muss da, gefühlt gegenüber is das Viech. Der frisst über, ja, ich kimm net uffie, die Kanten is steil. Ich möcht doch bloß a Foto. A Foto! Da is er, da. Da is er. Oh Gott, da sin Hirschen! Um Gottes willen, Hirschhausen is da! Wo? Ich schieß dein Arsch ei! Um Gottes willen, Alter, was is da jetzt los? Okay, jetzt schauen wir mal im Fuchsen. Verdammt, ich hätt a MG braucht! Wir haben einen Fuchsen erwischt! Wir haben einen Fuchs, das ist das Allerwichtigste! Fuchsen, Fuchsen, Fuchsen. Ah. Da schießt er auf den Fuchs, da vor mir kommen 28 Reh! Rotfuchs. Klasse 2. Geschlecht männlich, Gewicht 10,2 Kilogramm. Fellart normal. Was gibt's da noch so für Fellarten? Bitte ab in den Chat. Tät mich interessieren, was da noch für Unterschiede gibt. Verfolgungsdistanz 663 Meter. Ah, Pro Gamer. Schwierigkeitsgrad 6, schwer. Trophäenart, Gewicht. Trophäen, was? Organe? Schädel. Ein Schuss, Schulterblatt links, Muskel, Brustwirbel. Ah, da hat's ihn gleich um, da hat's ihn gleich. Was, Hirschgrau? Es gibt Albinos? Echt? Die sind aber ultra rare, oder? Also, das ist wahrscheinlich extrem selten. Der, was? Giganoto Games. Die Facecam ist gut. Das freut mich sehr. Herzlichen Dank. Ich hab selber lachen müssen, ich geb's zu, wie ich das erste Mal gesehen hab, die Facecam. Trophäenwertung 10,4, okay. Ungeeignete Munition für dieses Tier. Ja, man muss auch die richtige Munition fürs richtige Viech nehmen, wenn man richtig spielt. Kein lebenswichtiges Organ getroffen. Das heißt, wir schauen uns die Anatomie des Fuchses einmal an. Alle Viecher haben so ziemlich, also unten auf der Höhe von die Schulterblattel, unten drunter, unten am Brustkorb das Herz. Ich weiß nicht so hundertprozentig, wie weit die Kugel da eintritt und wo ich da genau hinschießen müsst. Genau da. Schaut schon gut aus. Ist schon gut gemacht, das Spiel. Kannst sagen, was du magst. Nehmen wir mit. Nehmen wir mit. Ah, brr. So, jetzt schauen wir mal, ob wir irgendeinem Reh in den Arsch geschossen haben, das wir da holen können. Also es gibt Sommer- und Winterfell. Ja gut, das macht Sinn. Das ist ja bei eigentlich alle Viecher so. Jetzt schauen wir mal, ob wir da irgendein Reh getroffen haben. Ob da irgendeine Blutspur am Boden ist. Jetzt schauen wir. Brauchen wir ja ein Foto vom Damhirsch. Ja, vom Hirsch, wie ich das gesehen hab, waren das lauter Kühe. Ja, das waren ja lauter, oder ist ihr das wurscht? Muss das ein männlicher oder ein weiblicher Damhirsch sein? Das wird der Gerlinde! Gerlinde! Das wird der Gerlinde, ja, Gerlinde wurscht sein. Jetzt schauen wir mal. Ah, die haben alle ja da abdüst, da hab ich kein einziges nicht getroffen, das sag dir ich. Ich hab mich ja kein Stecker nicht auskennt, was da passiert. Jetzt lass mich mal in. Aha, was haben wir da gefunden? Aha, blut's wieder wie ein Fackel. Hab ich's vielleicht doch getroffen, in Arsch? Hab ich's vielleicht doch getroffen, in Arsch? Da lang. Ah, die kriegen mir schon. Die kriegen mir schon. Da tun Sie sich mal nicht hinunter. Ja, ich glaub kaum, dass Mrs. Damhirschkuh einen Auslandskrankenschein dabei hat, die kommt maximal 300 Meter. Und dann kippt's um. Was haben wir da? Damhirschtraben. Ich mein, die laufen in der Grupp mehr davon wahrscheinlich und nicht einzeln. Aber es wär schon natürlich nice to know, welches Reh. Was haben wir da? Frisch. Schissel is fresh. Fresh. Savior of the universe. Oh, da. Oh. Reh, Brunftschrei. Reh, Reh, Brunftschrei. Geschissen auf den Damhirsch. Schießt mir em Reh ins Gesicht. So, dann, ja. Da kämpfen schon wieder irgendwelche Fuchsen. Ja, einen Fuchs haben wir ja schon. Reh braucht man mehr. Braucht man mehr, Reh braucht man mehr. Gibst denn du ein Reh? So, wer übrigens, wer hat Bock am Mittwoch auf das da, das Spiel im Multiplayer? Da kannst du maximal acht Leute reinholen, dann kannst du so Competitions ausrufen und so. Wer hat als erstes drei Hasen geschossen, wer hat als erstes, weiß ich nicht, drei Reh geschossen und lauter solche Sachen. Wer Bock hat, ab in den Chat, leave a like. Smash the like button if you enjoy this shizzle. Was allerdings wahrscheinlich hässlich wird, dass ihr wahrscheinlich Level 880 Charaktere habt, was ein bissel unfair ist. Spray. Es kommt. Es kommt direkt auf mich zu! Oder hat's das umgehauen oder grast das da jetzt in aller Ruhe? Erschöpfung. Das ist einfach auf mich zugekommen, keine Ahnung. Was war das? Es kam aus dem Nichts. Ja, ich glaub auch, das schlaft nur. Das kann man einfach so einsammeln, das schlaft bloß. Das liegt. Entweder dei Alte, wenn's 8 Monate nicht gevögelt hat, oder dei Alte, wenn, du weißt schon, einmal im Monat. So, schauen wir mal. Oh, rechts oben gibt's übrigens. Oh, rechts oben. Ich nemm das einmal noch nicht weg jetzt da. Bald der. Was ist das? Sind das Damhirschen? Sind das Damhirschen? I just received the picture. Ja! It's beautiful. Damhirsch! Oh, I'm sure Gerlinde will love this. Gerlinde, halt dei Fotzen! Everything you see now is part of the reserve, but the land itself is actually privately owned by the Sommer family. Halt doch die, ja, später. The current head of the family is Robert Sommer, and he's very supportive of the hunting reserve. Well, as long as it doesn't get in his way. You see, the Sommer family business has an agricultural arm, which include the grain and corn fields spread throughout half of the reserve. Wo schalte ich diese scheiß Hure aus? Unfortunately, fallow deer love corn, and they've dug into the Petershain fields recently. Halt die Schnauze, bist du behindert? Sommer. Gott im Himmel! So, jetzt, wenn die Alte ihr Maul hält und das Viech starr hält, dann triff ich. Was? X? Pfeifen? X ist bei mir hiehocken, Pfeifen hab ich nicht. Ja, geht doch. Ja? Gerlinde, halt amal ihr Maul jetzt. Scheiß Gerlinde, Alter. Schau, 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 so Gerlinde. Was hat die im Wald beim Wildern zum Suchen? Was hat die im Wald beim Wildern zum Suchen, die Gerlinde? Jäger 1, Gerlinde Jäger. Danke für deine Hilfe mit dem Bild. Hier kommt eine kleine Herausforderung für dich. Geh nach Ratenfeld, finde fünf Spuren vom selben Damhirsch. Aha. Was hammer da? Was hammer da? Geh zu den Petershainer Maisfeldern, erlege zwei Damhirsche und verwerte sie. Sollen mer des mal machen? Sollen mer des machen? Ich weiß es auch net. Des sind Nebenmissionen, oder wie? Geh nach Ratenfeld. Dann nehmen mer die Maisfelder, nehmen mer, oder? Des is doch gut, des is gut. Des is ja gut. Jetzt klauen mer erst einmal unsern Damhirsch zusammen. Da, auch wenn's regnet. Wie dermaßen gut des Spiel ausschaut, is beängstigend, Alter. Schau dir mal des an. That's fucking hilarious. Amazing. It's breathtaking. So. Muss ich mal ein bissl weiter viere, damit ich da mal aus meinem Stand außerseh. So, los geht's. Jetzt tust du mich her, die Damhirschkuh. Die alte Schupfenbarsch, schau dir ihr Vieh an, schau dir ihr Vieh an. Muskel, Halswirbel, Mitte. Denen wird allesamt den Halswirbel einballert. Weiblich, 39,99 Kilo hat des Viech. Fellart normal, Verfolgungsdistanz 0, Schwierigkeit trivial. Ach, das ist der Schwierigkeitsgrad, das trivial. Also einfach wahrscheinlich. Trophäenart keine, Trophäenorgane keine. Wir haben sogar da, hier, alle Voraussetzungen erfüllt. Das seht ihr jetzt nicht ganz, mit der geeigneten Munition, mit dem geeigneten Gewehr und so weiter. Seiching, entweder schaut Gerlinde aus wie meine damalige Religionslehrerin oder wie Dolores. So, jetzt kommt er mit der Dolores daher. Jetzt wird's gleich wieder Nacht wahrscheinlich. Na gut. One shot, one kill. Nehmen wir mit. Du, die nehmen wir mit. Was haben wir da hinten? Irgendwas schreit. Da schreit was. Hoppala! Hoppala! Deswegen hat man den Finger nicht am Abzug, Kinder. Entschuldigung. Das wollte ich nicht. Wir haben eine neue Ausrüstung. Wir haben, was haben... Es kommt direkt auf mich zu! Oh, what the... Was bitte? In Arsch kannst du das haben? Bist du behindert, ey? Was? Was war das? Kruzifix! Kruzifix! Das wollt ich net! Hab ich das getroffen? Hoppala! Hoppala! Entschuldigung! Ja, haben wir getroffen! In den Arsch hat's eine Blutspritze aus dem Arsch! Zum Doktor! Ab zum Doktor! Da schau her! Ah, die kriegen wir schon. Die kriegen wir, die müssen wir jetzt kriegen schon. So. Ja, das war so mittelmäßig professionell. Die kriegen wir schon. Die Mistmatz, die. Kamikaze, kommt einfach daher und mit mir über den Haufen rennen. Bist du besoffen? Wo ist denn jetzt? Liegt's wieder irgendwo da, die Mädchen? Blutungsgrad mittel. Na, da liegt's! Ah, genau, das kommt davon, wenn man, es kommt direkt auf mich zu, Alter. Es kommt wirklich direkt auf mich zu. Was soll ich machen? Da kommt's einfach klar, bist du behindert, ey? Ich kann da nicht reinhelfen, was soll ich machen? Da? Ja, hast du halt von vorne ins Arschloch gekriegt, keine Ahnung. Ja, wo ich da auch immer getroffen hab, keine Ahnung. Ah, das ist der erste Schuss und der. Ah, zuerst so, es kommt direkt auf mich zu, und dann so, Ja, okay, jetzt ist es ab 18. Alle, die nicht 18 sind, raus. So. Also, wenn das nicht straight in den Anus war, dann weiß ich's auch nicht. Ah, muss klar. Reh, da bist du selber schuld. Was war's denn überhaupt? Ja, Reh. Ich weiß nicht, was denkt sie sich denn? Alter, was denkt sie sich, das Viech? Ich weiß auch nicht, was ich sagen soll. Ja, passt schon, merci dir. Da hinten schreit was. Paff. Ich glaub, da war's kein guter Kindergärtner. Ja, genau so darf's auch laufen. Das ist der Grund, warum ich keine Kinder mag. Herr Harmonia-Wirt, merci dir. Birger, das war Episode 3, die Rache. Ja, ich glaub auch. But I got the high ground! So, was wollt ma da? Was wollt ich da? Also, nochmal, wie ich vorher schon kurz mal erklärt hab, Da sin jetzt so die lila Flecken, wo ma überall Viecher erschossen haben. Und der eine Fleck is schon sehr lila. Oh mein Gott, is der lila, Alter. Ich glaub net, dass das sonderlich gut is. Tja, was könnt ma machen? Ah, mir müssen zu dene Maisfelder da. Okay, das is weit. Weißt du, was ma jetzt tun? Was ma jetzt tun? Jetzt fahren ma noch e Runde Quad. Da fahren ma mit dem Quad auf, das kriegen ma hin. Kann ma sich da hinporten? Wegpunkt setzen, Wegpunkt entfernen, Schnellreise. Ja, das is cool. Das is gut. Man kann da zu dene Außenposten, die man freigeschaltet hat, kann man sich dann schnell teleportieren. Weil da, wenn ma jetzt natürlich zurückgehen müssen, Alter, dann krieg ich en Schlaganfall. Ah, lassen ma jetzt e Quad, lassen ma e Quad raus? Ne? Kaufen ma e wenig Mun, müssen ma kaufen. E wenig Mun. Tust du mir e wenig Mun rein? Oh, yeah, ja, alle. Oh, hey! Wie ein Behinderter, Alter. So, dann kauft ma em, ja, gibst du em 30 Schuss nochmal, hä? Haben ma eh, wie viel Geld haben ma denn überhaupt? 7700. Ha ja, kaufst du em 40. Ne? Packelst du em 40 ein. Nice. Und irgendwas haben ma freigeschaltet. Es war ja der Filter toll, wo ich seh, was ich freigeschaltet hab. Weil so richtig viel sehen tu ich net, muss ich ganz ehrlich sagen. Was haben ma da? Oh, die haben ma freigeschaltet, schau hin. Nein, haben ma noch net, aber fast. Was is das? Mir haben die Stradivarius als, oh, der Bogen. Ja, en Bogen kauft ma uns. Kauft ma uns en Bogen? Ab in den Chat, Bogen kaufen, ja oder nein? Ich glaube mich zu erinnern, dass ich viel mit derer da gespielt hab. Jetzt pass mal auf. Die Präzision 55, die da oben hat 100. Rückstoß 28, Rückstoß 64. Nachladezeit 49, gut, die is mir wurscht. Hüftschüsse 67 und die hat Hüftschüsse 86. Da müsste ma noch zwei, drei Viecher erlegen. Bogen? Ja, offensichtlich ja. Gut, kaufen ma uns en Bogen. Dann müssen ma da fünf Viecher erlegen, dann haben ma eh wieder 6000 beieinander. Her mit dem Bogen! Her mit dem Bogen! Gibst dem nur ein paar Pfeile auch! Was haben ma für Pfeile? Wer is da? Franz! Damit du besser triffst und net dem Hirsch in den Arsch pudert. Ja, das wird noch öfter vorkommen, dass ma en Hirsch in den Arsch pudern. Das hilft net. Das hilft em nix. Das hilft em nix. Hä? Es is was, da spricht der Jäger nicht gern drüber, aber den Hirsch in den Anus puttern passiert die Besten. So, jetzt haben ma natürlich kein Geld mehr für Pfeile. Ah, Pro-Gamer, Bitch. Gibt's irgendwie kostenlose Pfeile zum Anfangen? Net? Okay. Na ja, gut. Dann hilft's net. Dann hilft's net. Mir haben ja Level 3 übrigens. Dann hilft's net. Mir nehmen en Bogen aber mal mit. Ja? Weil die Ranger da, die brauchen ma sowieso net. Die haben ma mal en Bogen auf da. Und die zwei 43er Winchester Munition, die brauchen ma auch net. Die tun ma weg. Bogen für 6000. Mir geht's ja da gar net so darum, dass der Bogen zu teuer is oder dass ma mehr Punkte kriegt oder so, sondern einfach um mit dem Bogen en Hasen zu erlegen. Musst du halt wirklich auf 3 Meter anpirschen wahrscheinlich. So. Charakter, nein, brauchen ma net. Was kommt denn da wieder? Der Hubschrauber. Fertigkeiten. Ja, die kosten auch wieder Geld. Können ma uns net leisten. Aber irgendwas haben ma doch gekriegt. Was haben ma gekriegt? En Vorteilspunkt. Muskelgedächtnis, Stufe 1. Du kannst deinen nächsten Schuss bereit machen, ohne den Zielmodus zu verlassen. Gilt für Gewehre, Flinten und Pistolen. Das heißt quasi, wenn ich schieß, bleib ich im Visier beim Repetieren, oder? Versteh ich das richtig? Glaub ja. Es gibt sowieso keine andere Option, deswegen müssen ma's freischalten. Die kostet auch nix. Das is in Ordnung. Okay. Dann lassen ma uns en Quad-Sepp raus. Tust du mal Fahrzeuge hier. Zelte, Tarnzelte. Für was brauch ich die Scheiße, Alter? Brauch ich net. Brauch ich net. Ich brauch, wo is denn? Da, ja, den brauch ich ja. Mein selber 4x4. Anfordern, Fahrzeug is da. Wo is denn, oh, jetzt wird's lustig. Alles klar. Ja, jetzt pass mal auf. Jetzt müssen ma em da auf. Wegpunkt setzen. Das heißt, der Straße fahren ma noch. Jawohl. Motherfucker! Eigentlich brauch ich noch eine zweite Szene, wo ich auf dem Quad sitz. Gehen wir hin. Oh, das geht mir ganz schön ab, das Ding. Schau dir das an. Schau dir das an. Schön, oder? Schön. Oh, Spuren. Ich hab Spuren gesehen. Ich hab Spuren gesehen. Wahrscheinlich rennt jetzt gleich wieder irgendein Hirsch über den Haufen. Aber das sind 3 Kilometer. Aber da fahren wir jetzt, Kinder, da fahren wir jetzt. Ganz schön laut, gell? Ja, das haben Quads so an sich. Da düst mer schnell um. Schau hier hin. Wenn's nicht laut ist, ist nix. Wenn's nicht laut ist, dann ist nix. Hier steht der Strom. Oh, jetzt aber, Achtung, Achtung, wir, oh, nein, das haut nicht hin. Oh, da hinten ist was, da hinten ist was zum Entdecken. Hab ich da jetzt schon wieder Viecher gehört? Ich glaub, dass ich was steppen gehört hab. Bin mir aber nicht sicher. Da unten ist ein See, siehst du? Ah, da müssen wir jetzt schnell stehen bleiben. Ich mag das, ah, das ist ein Jagerstand da unten, oder? Naja. Psst. Naja, wenn da ein Jagerstand ist, dann muss da auch. Da unten, da unten, da unten. Ich hab's genau gesehen. Ich hab's genau gesehen. Da unten was. Ah, es ist davongelaufen. War grad am Davonlaufen. Ich hab's genau gesehen. Ah, schad. Schad. Hilft nicht. Hilft nicht. Geht dann noch zum Aussichtspunkt, um den Außenposten freizuschalten. Wo? Welchen meinst denn da? Aki 4? Mister Aki 4, welchen meinst denn? Den da? Da mag ich jetzt nimmer zurückfahren. Aber was wir machen könnten ist, wir nehmen den da mit, den nehmen wir mit und vielleicht auch den da. Das, glaub ich, macht vielleicht auch Sinn. Da werden wir zwar heut nimmer recht viel schießen, weil wir bloß noch 20 Minuten Zeit haben, aber haben wir keine Zeit, los geht's! Los geht's! Währenddessen trinken wir mal von unserem 38 Grad warmen Sprite. Prost, Kinder! Ja? Was sagt uns das? Was sagt uns das? Don't drink and drive. Ist schon gegangen. Ja. Kilometer, haben wir gleich da. Um über die Brücke. Südost, Petershain. 800 Meter to go. Schaut gut aus, schaut gut aus. Muss ich da kurz einmal schauen. Kommt man jetzt da am besten rauf? Da fahren wir jetzt mal da so durch. Da geht ein Weg rauf, oder? Sehe ich das richtig? Na, sehe ich nicht. Egal. Durch, durch den Wald. Weil ist ja wurscht. Durch, durch den Wald. Weil ist ja wurscht. Ist ja wurscht. Oh, geht so. Oh. Ja, geht schon. Entschuldigung, geht schon noch, geht schon. Ja, ja, geht schon noch. Ja, ja, geht schon noch. Ja, ja, ja. Gib ihm. Fährst quer durch den Wald und dann trifft dich der erste scheiß Straßenstempen, der da ist. Warte mal. Was zur Hölle, da geht eh ein Weg rauf. Birger, du bist doch besoffen, Alter. Du bist doch besoffen, Alter, was tust denn? Ja, geht schon. A Minimap wär halt schon toll, gell? A Minimap wär das so. Oh, schau hie, wie schee das is. Ja, Hirschfelden Drift 8. Fast and the Furious. Fast and the Fonsius. Hirschfelden 8. Abwärts am Berg. Abwärts am Berg. So. Nice. Wir gehen ein wenig an der Brotzeit herum. Da hinten ist das Meer in Hirschfelden, weil wo auch sonst? Ich weiß nicht, ist das da hinten, soll das da hinten das Meer sein? Seh ich das richtig oder ist das ein See? Ist das ein See oder das Meer? Ich weiß ja nicht. Also, mir schaut das nimmer nach See an. Wobei bei uns so drum See, so. Oh, der Motorsaag-Sepp is wieder unterwegs. Das hör ich irgendwo. Das is aber net sehr förderlich. Kommt man auf die Insel um? Das tät mich interessieren. Da schwimmen wir um. Da schwimmen wir um, Alter. Kann man schwimmen in dem Spiel? Ich weiß nimmer. Ich sag das, was ist. So, wo haben wir? Ah, Achtung! Aussicht genießen! Va bene. Königsberg. Da schaust du em hie. Ah, fuck, da war der Außenposten gewesen. Ja, da fahren wir jetzt aber nimmer zurück. Sag ich dir, wie's is. Ja, da fahren wir em jetzt nimmer zurück. Da fahren wir em lieber da auf. Wie? Jetzt pass auf, jetzt fahren wir em erst einmal da her. Ja, da hab ich das Gefühl, das is weit genug. Obi zu. Obi zu. Der Meekum schreibt, spielst du Hunter Call of the Wild Edition 2019? Ja. Ja, also ich glaube ja, keine Ahnung, das hab ich sowieso nicht ganz verstanden. Was zum Teufel ist die 2019 Edition? Ich hab keine Ahnung. Ich sag das, wie's is, ich glaub ja. Warte mal, seh ich das bei Steam? Seh ich das bei Steam? Was sagt Steam, was ich spiel? Einfach nur The Hunter Call of the Wild. Keine Ahnung. Egal, fahren wir. Gehen wir fahren. Was ist denn jetzt wieder? Naja, hilft ja nicht. Rudi, da fahren wir querfeldein, da haben wir schnell da, wie gehört. Brem, brem. Ja, das geht schon. Hoppala. Hoppala. Kriegen wir schon. Das kriegen wir mir hin. Ist gar nicht so einfach. Ist gar nicht so einfach wieder. Das bricht aber gleich raus, das Mistding. Was? Was ist da? Stecker am Boden. Kackfrisur. So, jetzt gehen wir mit drin. Jetzt gib ihm! Du bist! Ja, und einen Stern. Wird schon nix bei, wird schon nix fein. Haben wir im Wald, da kommt schon kein Mann. Und was da alles gibt, Alter, das werden wir alles auskundschaften. Oh, da kommt der Baum, da kommt noch mehr Baum. Nicht so tragisch, schon nix. Boah, da ein Windradl, schau hin. Brudi, da ein Windradl vor die Fetten, gib dir. Gib dir. Gib dir. Nice. Und weiter. Wow, mit Stau aufgehalten. Are you serious? You serious? Und wir gurken und wir gurken. Hinterlässt du da Spuren eigentlich? Wart, das werden wir, ja, schau hin. Siehst du das? Es druckt überall jetzt Gras nieder. Mal schauen, wo wir sind. Da fahren wir jetzt mal lieber die Straße nach, da haben wir schneller. Was haben wir da gefunden? Was hab ich jetzt gefunden? Hab ich ein Wegerl gefunden, da möcht ich hin. Schau, da gibt's Christbäume. Da stehen lauter Christbäume. Oh, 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 Vorsicht. Ich möcht zurück auf die Hauptstraße. Zurück auf die Hauptstraße. Wo ist die Hauptstraße? Da ist die Hauptstraße. Ist die Hauptstraße. Ist das die richtige Richtung? Ja. Und Gas. Gib ihm! Gib ihm! Was ist da hinten? Ah, das ist wieder ein Jägerstand. Ist bloß ein Jägerstand. Der Zähne oben ist bloß ein Jägerstand. Ist bloß ein Jägerstand. Oh, das ist maximal 80. Geh zu den Petershainer Maisfeldern. Ja, das dun ma gleich schon noch. Ich weiß, dass Gerlinde sich noch ein gutes Plätzchen bei den Feldern sucht und sie anlockt. Eine Geweihrassel würde dir sicher gute Dienste leisten. Eine Geweihrassel. Ich weiß jetzt aa net, gell? Ich möcht zum Aussichtspunkt. Oh, Petershain Scheune. Was haben wir da? Schau hin. Schau gern hin. Was kann das? Was kann das, Brudi? Da müssen wir naffi. Aussicht, wo sollen wir da naffi kommen? Ja, da fahren wir der Straße noch. Den Aussichtspunkt, den holen wir uns noch. Dann schauen wir mal nur schnell in die Felder rein. Da vorne ist was, glaub, da vorne ist gesprungen. Da ist gesprungen. Ich seh's, ich seh's, ich seh's. Da vorne springt's. Da. Habt's gesehen? Habt's gesehen? Ich glaub, da steht's noch. Ah, da war's gesprungen. Und da an die Felder. Da, wenn ich jetzt mit meinem Drum da vorbeigurk, dann han die Viecher fort, das sag dir ich. Das sag dir ich. Egal. Auf zum Aussichtspunkt. Aussichtspunkt! Los geht's! So, die erste links. Da kommt jetzt gleich links Abbiegung, links Abzweigung, whatever, Zweigung. Die meine, die müssen wir nehmen. Ah, links Kurven. Ein ins Viech. Los geht's. Ja, ja, fahr zu. Fahr noch zu. Gib ihm. Brudi, gib ihm. Wird schon. Wird em schon. Oh, da war was zum Aufdecken. Da war was zum Aufdecken. Das werden wir uns anschauen. Das werden wir uns einmal sauber anschauen. Was haben wir da? Der Erbe vom Königsberg. Robert Sommer ist einer der möglichen Erben der Adelsfamilie von Königsberg. Er vergibt Jagdlizenzen und ist für die Gegend in und um Königsberg zuständig. Wow. Interesting shit. Na! Ja, was? Spring rauf aufs Quad jetzt, du Zipfelklatscher. Oh, das gibt XP. Schau hier, gar nicht wenig. 100. Es gibt gar nicht wenig XP, Kinder. Da haben wir jetzt da richtig. Da haben wir immer gar nicht richtig. Mei, oh mei, oh mei, umdrehen. Lenker meine. Los geht's. So, und jetzt da müssen wir rechts, da muss irgendwo rechts. Ah, da haben wir schon gefunden. Haben wir schon gefunden. Na, wie, auf den Aussichtspunkt. Den holen wir uns. Und dann steppen wir, dann schauen wir uns ein wenig die Felder an. Ist das ein Deal? Ja, ich glaub schon. Ja, da kackt's ein wenig ab, das Quad. Und dann, voll, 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 Weidmannsheil, Brudi. Merci dir. Wollen wir kurz an der Nasen kratzen? Die juckt ein wenig, da herum ist die Luft ein wenig schlecht, musst wissen. Und ich bin allergisch gegen Rehhaar. Das ist natürlich schlecht in meinem Beruf, aber was soll ich machen, oder? Ah, schau hin. Schau hin. Fancy. Fancy gemacht. Das ist quasi ein Aussichtswache. Schau dir die Grafik an, Alter. Schau dir diese Grafik an. Ja, bist denn du behindert im Kopf? Hä? Zeig mir einen Shooter, der so ausschaut. Fix lenden! Kann man da rein? Oh, schade, schade. Schade. Nice. So, Was hammer mir jetzt da? Gibt's da koan Außenposten? Da gibt's noch en Außenposten. Wie is denn das? Wie is denn das, wenn ich jetzt da koan Außenposten aufdeck? Wo fang, und ich log mich mitten in die Felder aus. Wenn ich mich dann morgen wieder eilog, wo fang ich denn dann da an? Weiß das jemand? Wieder da ganz unten? Bei dem letzten Außenposten oder wo ich mich einfach ausgeloggt hab? Es wär cool, wenn mir das jemand beantworten könnt, bevor ich jetzt da noch rausgeh. So. Jetzt is 5 vor 10, aber die Felder schauen wir uns noch an. Letzter Außenposten, na toll. Das heißt, offstream nachher werd ich mir den Außenposten da herum noch holen. Okay? Haut da wieder! Ja, na? Ja, ja. Schaut gut aus, das neie Far Cry. Ja. Wo's recht hast, hast recht. Merci dir. So. Oh, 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 langsam. Jetzt schauen wir uns mal die Felder an. Ja? Jetzt gucken wir da mal in die Felder rein. Da gucken wir rein. Oh, oh. Zero did. So, jetzt bin ich gespannt, wo wir sind. So? Das hat sich dann wahrscheinlich erledigt mit die Felder. Das hilft halt dann aber auch nicht einfach. Das hilft halt dann einfach nicht. Ja, der liebe Gott sagt nein. Ja. Nein, keine Felder. Tja. Ja, das werd's halt dann gewesen sein für heut. Ich werd. Oh Mann, Alter, das war so klar, Alter. Es war jetzt keine Absicht, ja? Das war keine Absicht. Zefix, Mann. Das hab's selber gesehen, wie das scheiß Ding wegglitscht is auf einmal. Also, das Quad is nach links in den Himmel aufgeglitscht, ich bin rechts und hab en Salto gemacht. Ich weiß es auch nicht, Alter. Ja, best ending ever, was soll ich jetzt da sagen, Alter? Keine Ahnung. Leit, as always, es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen, für die ganzen neie Leit, die heut mit Sicherheit bei einem neien Speiern immer ein paar neie Leit dabei. Ich stream jeden Montag und Mittwoch von 8 bis um 10. Um genau zu sein, von 20 Uhr bis 22 Uhr. Und ich glaub, wir haben ein neues Spiel gefunden bis zur Sommerpause. Ja, wir werden am Mittwoch nochmal The Hunter spielen. Vielleicht sogar dann mit der Community, können ein paar joinen und dann machen wir ein paar, überlegen wir, also dann machen wir diese Competitions oder was auch immer, was wir dän, wir werden sehen. Wenn's euch gefallen hat, Like da lassen, wer noch kein Abo da lassen, dann lasst ein Abo da, aktiviert die Glocke, dann kriegt ihr eine Benachrichtigung aufs Handy oder am PC oder wie auch immer, wenn ich online gehe oder wenn ein neues Video kommt oder eine neue Musik kommt oder was auch immer. Ich sag herzlichen Dank für das sehr positive Feedback von meinem kleinen Kruzifix letzten Donnerstag. Ich freue mich sehr über das 99,8 % positive Feedback vom Captain Faulsack. Das freut mich wirklich sehr. Und mit dem haben wir, glaub ich, heut auch was Tolles gefunden, weil wir die ganze Zeit nämlich 1200 Zuschauer waren. Und ich hab aa Spaß damit, sag ich dir, wie's is. Is schon gut, dass mer des aufgehoben haben. Gut, dass mer des net letztes Jahr schon gespielt haben. Des machen mer am Mittwoch wieder, is eh klar. Da machen mer eine Art Jagdturnier. Wenn net am Mittwoch schon, weil ich muss erst aa nochmal ein bissel einikommen, ja. Dann spätestens nächsten Montag. Und der letzte Stream vor der Sommerpause is nächsten Mittwoch. Ja, dann bin ich fast den ganzen August weg für mindestens 4 Wochen, weil ich dann nämlich aa 3, 3,5 Wochen Urlaub hab in meiner richtigen Arbeit, in Anführungsstrichen. Und dann genehmige ich mir auch 3,5 bis 4 Wochen Auszeit von YouTube, Stream et cetera. Und ja. So, ich geh jetzt da so her, weil man muss wissen, dass ich eigentlich ein Geweih am Schädel hab, dann passt es. So! Ja, mehr gibt's eigentlich net zum Sagen. Ich bin der Birger, für die neie Leit, die dabei sind. Und ich hoff, ihr habt Spaß gehabt. Ich hab Spaß gehabt. Vielen Dank für die ganzen Donations. Es tut mir so leid, wenn ich nebenbei ein paar Leit net mitkrieg und so weiter. Fühlt euch geküsst auf die Bandscheibe. Auf die allerletzte. Das is die asozialste, nehmen wir die erste. Die erste oder zweite von oben, das könnt ihr euch aussuchen. Vielen lieben Dank. Vielen lieben Dank an die ganzen neuen Mitglieder, da waren halt auch wieder einige dabei, und vielen herzlichen Dank für die Treue der alten Mitglieder. Press F for Respect und Press F for Respect für die Moderatoren. Vielen herzlichen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr. Und jetzt Bussi aufs Nussi, schleicht euch davon und, wie sagt man, Weidmannsheil. Habe! Habe die Ehre.